20, 20, 20, 20 Uhr. Es ist 20, 20, 20, 20 Uhr. So, haben wir den Sound alles richtig eingestellt? Glaub ich schon, so wird es passen. Ich hör mich selber, Latenz ist tippitoppi. Hab ich! Schmidi! Ich bin's, der Schmidi! Hab ich! Haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Merci für den Euro. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger, an einem zauberhaften Montagabend um 20 Uhr. TSWATSEN. Passt es einigermaßen? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Heit gibt's a lot of Peng Peng. Das ist einmal das Allerwichtigste. Jetzt kriegen wir erstmal einen Haufen rein, so wie wir es immer machen. Das gehört viel öfter gemacht. Habe die Ehre an den Kilian, an den Michel, an den Forest Quarter, an den Olgas Leon, an den Mein Mike, an den Dai, an den Biermann, an den Römerberger, an den Herrn Kratz, an den Eppenbauer, an den Sam Mike, an den Felix, an den Hallo Daso, an den Metzger, an die Fanny, Entschuldigung. An den Herrn Bürger, an den Pelo, an den Patrick, an den Winzer, an den Nickel Knight, an den Herrn Bauer, an den Wilderer, an den Boris LP, an den Bugel, an den Herrn Kaiper, an den Forest Quarter, an den Proxy, an den Krümel, an den Bugel, an den Intro Bass, an den FTV, an den Sprengi, an den Lorenz, an den Pumpi, was hab ich gesagt? Zwanzehn. Ich weiß nicht, was ich gesagt hab. Keine Ahnung, Sprengi, ich hab's übersehen. Na, Freunde der Sonne! Kann der Backseat Sepp 0815 kann herzeigen, ob er was kann, außer schmatzen? Wo ist denn der René? René! René, add mich mal jetzt! Müssen wir nicht dann in Squad und ich weiß nicht. So, jetzt warten wir mal erst einmal, bis sich die ganze Gefolgschaft hier einfindet, und dann schauen wir weiter. Ah, Freunde der Sonne, wir spielen heute eine Runde Warzone 2.0. Das haben wir schon einmal da und es gibt Community Squads. Ich werde versuchen, das jetzt zu erklären, wie das laufen wird. Also, habe ich in meiner Zwischenablage hoffentlich meinen Namen noch? Nein, habe ich natürlich nicht, weil ich der absolute Superheld bin, ich Volldepp. In der Discord-Ankündigung steht er zum Beispiel drin. Jetzt pass auf, wir können auch schon mal das Spiel starten im Hintergrund, weil warum eigentlich nicht? Drauf geschissen. So, Freunde der Sonne, aufgepasst. Ah! Nee! Habedere Bürger, kannst du die Kampagne in COD MW2 für 'n Singleplayer-Spieler empfehlen, ohne MP zum Spulen? Nein! Nein, auf überhaupt keinen Fall. Nein. Auf überhaupt keinen, Mister Löwenzahn, merci, auf keinen Fall. Herr Spieler! Da war ich, welcome to the squad. Herr Spieler, Bussi aufs Nussi. Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre an den Sebastian, wenn ich mitmache, der schlägt mein Blitzauer. Der Timmy gleich neu, jetzt kommen sowieso wieder alle neu, ihr macht es dabei schon. Ich tu dabei mal in den Speier schauen. Timmy, merci dir, aber schreib Servus, Birger, bin auch wieder da, war letztens nicht dabei im Krankenhaus. Das ist nichts dann, aber ich wünsche dir keine gute Besserung mehr, weil da bist du schon wieder raus. Ja, ist ja gut! Ist ja gut! Austrian Lucky, habe die Ehre, Chef. Wünsche vergesst, Peng Peng. Wird sich wie immer morgen gegönnt. Ja, Special Greets an den Nachtschau-Squad. Bussi aufs Nussi. Merci dir, Austrian. So, ja, okay, es hagelt jetzt schon Freundesanfragen. Re. Nee! Felix, merci dir. Heute gibt's Zerpümmelung. Ja, ich weiß bloß noch nicht, in welche Richtung. Ja, ich darf gerne ein bisschen was erzählen. Freunde der Sonne, bitte lassen Sie mich erzählen. Also, jetzt passt so. Jetzt muss ich da nochmal schnell hergehen. Wie läuft das heute ab? Wir machen Community Squads. Haben wir schon einmal gemacht. Dass das so fair abläuft, wie es irgendwie. Nein, jetzt! Nein! Nein! Kaisi! Irgendwann ist es einmal irgendwann eine Ruhe! Und a schäns Geballer. Schäns Geballer! Vom Tristan aus Treifdan. Der fucking Tristan aus Treifdan. Kaisi, 30 sind zu viel und du weißt es. Bussi aufs Nussi. Dankeschön! So, also, jetzt passt so, wacht. Ich spam jetzt einmal meine Activision-ID in den Chat, okay? Das ist einmal das Erste. So, hier Spam, Mister Nightbot, wirst mich schon nicht. Tommy! Was ist da los? Ich hab schon gesehen, wir müssen wieder warten, da ist wieder total eskaliert. Was ist da los? Tommy! Den, der gerade neben mir hockt. Ach ja, und René! Sagst du mal, Tommy, sagst dem Danny einen schönen Gruß von mir zurück. Bussi aufs Nussi. Undrummable, seid free. Spendenaufruf fürs Bild vom Flo. Spendenaufruf fürs Bild vom Flo. Ich warte auch noch drauf. Full weg! Merci dir! Leute, Dankeschön! Dankeschön! Der Depp-Counter brennt halt eh, der für die für mehrere Quasis fragen, dass ausgeglichen ist zwischen Depp und Quasis. Da kannst du schon mal zwei dazu aufschreiben. Merci dir. Manu! Nee! Servus, Birger! Kennst du das Spiel World War 3? Ja, kenn ich. Ist eine gute Alternative zu COD. Grüße aus Augsburg. Ja, aber mir taugt COD ganz gut, vor allem Warzone. Darum brauche ich keine Alternative. Dankeschön. Marcy, mehr ballern als bei DayZ. René! Danke für dein Zwickel. 50, Marcy. Bussi auf das Nussi. So, darf ich jetzt kurz einmal erklären, wie das heut lauft, aber ich krieg eh schon Friend Invites. Ja, lauft genauso wie beim letzten Mal. Ich hab jetzt mein Activision-Dingsbums hab ich in Chat rein da. Schickt meine Freundesanfrage. Ich nimm von Runde zu Runde einfach ein paar an. Schick random Invites auße. Bevorzugt Leut mit Vollbier, also VLBR im Clan-Tag drin, groß geschrieben, Caps Lock. Und dann werd ich mir mein Team schon zusammenstellen, das mich hoffentlich zu einem Sieg carried. Ja, ich werd einfach nix machen. Ich werd nur abspringen und sterben. Wir haben ja übers Wochenende gar nicht so wenig gespielt, um ehrlich zu sein. Wir haben am Freitag dreimal gewonnen, gestern haben wir einmal gewonnen. Also wir haben ja schon ein paar Siege eingefahren. Das heißt, mein Matchmaking-Rank ist wahrscheinlich so im Arsch, dass ich wahrscheinlich nur mit 0 Kills fünf Runden hintereinander stirb. Dann wird das ein super toller Stream. Aber der Depth Counter freut sich. Weißt du eh, was ist. So! Puh. Jetzt gehen wir mal, ich schau mal grob rein, wie viel das sind. Ja, die Liste, oh ja, die Liste ist lang. Die Liste ist lang. Also, nochmal. Ich spam nochmal rein da. Und dann schickt ihr mir eine Freundesanfrage in-game und ich nehme die dann an. Aber jetzt haben wir noch gemütlich 3 Minuten und wir haben eine In-Game-Voice, nix Discord oder sonst irgendwas. Reißt euch zusammen, sonst wirf ich euch wieder auße. Das ist eh klar. Mauling, was ist da los? Was ist wichtiger, Miete zahlen können oder Bier? Also wenn die 6 Euro, also um Gottes Willen, 6 Euro sind viel Geld. Ja? Wirf ich auch nicht einfach auf die Straße raus. Aber wenn die dich an deiner Miete hindern, dann soll jetzt das wirklich nicht tun. Leute, Bussi aufs Nussi, Mauling, merci. Timmy, ja, aber noch nicht gesund, hab mir Nerv in der Hand durch. Ih, das ist ekelhaft. Dauert ein Dreivierteljahr, bis wieder gut ist, wenn überhaupt. Da kenn ich auch zwei in meinem Bekanntenkreis, denen ist das früher auch mal passiert, ich weiß wie lange. Hast du dann auch so ein lustiges Schnürl an dem Finger, wo du das durchgeschnitten hast und so, zum Trainieren und so? Haben die zwei zumindest gehabt, aber die, glaube ich, haben sich eine Sehne durchgeschnitten. Gute Besserung für den Timmy! Ab in den Chat, aber sei froh, kannst du ein halbes Jahr daheim bleiben. Hoffe ich zumindest für die. So, der Marvel fragt, am Mittwoch wieder Hugo. Ja, am Mittwoch wieder Hugo. So, ich fang schon mal an, ein paar Freundesanfragen zu nehmen. Wen haben wir da? Ein Tiger Ninja 16, ja, das klingt, da seh ich Potenzial. LIFCA 1907, seh ich auch Potenzial auf alle Fälle, annehmen. Der Mika 3009 auch. Oh, der Mister MRC, da schau hin. Aha. Die Ninetti 8 haben wir auch. Professor Cevapo, ja. Ein alter Leinert nehmen wir auch. Ein Huber Sepp, ja, freilich nehmen wir einen Huber Sepp. Da seh ich auch großes, großes Gewinnpotenzial auf alle Fälle. Ein Johannes! Ein Johannes! Jawohl, dann haben wir noch einen Schurl. Nehmen wir auch mal mit. Dann haben wir noch die Bettwanze. Und dann haben wir noch einen Mister McIrl 95 und dann seh ich nichts mehr in der Liste. Jetzt muss ich mal aktualisieren, warte mal. Ah, dann sind's vielleicht diesmal gar nicht so viel, wie es ist sonst. Aber ich seh schon, es sind auch bloß 13 Leute online. Ich war vor einer halben Stunde mal in-game, da waren 50 Leute online. Da ist schon wieder irgendwas kaputt, so schaut's aus. Ja, das Spiel ist so kaputt. Ja, ist ja wurscht. So, Birger, du bist ein absolutes Viech, mach weiter so. Mister Schackel HD, ich weiß nicht, okay, das fass ich jetzt einfach als Kompliment auf, merci. Wie ändert den Clan-Tag? Wie macht en Rechtschreibung? Wie Satzbau? Wo? Schalt ma einmal um, gemütlich. Ist ja eh wohl. Na, na. Frau, Haub, Frauge. Frauge. Mojo und fucking Frauge. I fucking warn you. I fucking dare you. I fucking double dare you. Mojo und Frauge sen a wieder moi du. Nee. Frauge, Special Greets an euch zwei. Ihr wisst warum und einige von da herin wissen wahrscheinlich auch immer noch warum. I fucking double dare you. Merci dir. Zu euch sag ich nix. Zu euch sag ich nichts. Okay? So. Merci dir. Von ganzem Herzen. Timmy! Na, hab a Gipsschiene als Schutz, das passt. Das ist eh besser wie das geschissene Schnürl. So! Also, Freunde der Sonne, wir spielen jetzt, wir fangen jetzt zum Spielen an. Wer nicht weiß, was Warzone ist, dem kann ich nicht helfen. Außerdem zeige ich euch heute noch, wenn ich lustig gut gelaunt bin, wie man das Spiel nicht zeigt. Ja, das Spiel jetzt, ja, Herrgott selig, da sind wir. Also, wer nicht weiß, was Warzone ist, man springt zu 150 in eine große Welt hinein und die Letzten gewinnen. Versteh? Und dann geht immer so eine Zone zusammen und wenn du da außerhalb bist, stirbst und drin haust du mit den anderen einen Schell ein und wenn du gewinnst, hast du gewonnen. Herzlichen Glückwunsch, super Erklärung. Herr Ragnarsson, merci für den Drilling, fürs Gustl. Prost, Meister. Warum? Fragezeichen, sicherlich. Scheiße, ich hab nichts zu trinken da. Egal, dann dampfe ich auf die. Zeta, merci dir. So, Leit, Schluss, Schluss, Schluss. Schluss, Donation Sounds san jetzt aus. Mir san Pro-Gamer, mir brauchen koan Bausatz, Satz, blau. Was für Ding? So, jetzt schauen mer mal. Gehn mer mal da eina, Mister Dragon annehmen, PH annehmen. Da hab ich a an irgendjemand, das ganze Social-System is, seit wann is es rausgekommen? Letzten Mittwoch. Is so broken. So, schließen mer das einmal. Ja, Freunde, der IBIMS 88, den nehmen. Ich hoff, dass es 88 für deinen Jahrgang steht, für was anderes, sonst wirf ich dich wieder raus. Selbstspieler, Flötenüsser. Merci dir. So, also, jetzt pass Obacht. Mir gehn mal, ja, okay, ja gut, dann muss ich jetzt leben, dass da jetzt wahrscheinlich eine nach der anderen einerkommt. Oh ja, jetzt san 127 Leit online. Ja, das kommt dem Ganzen schon eher nah. So, mir gehn mal Warzone, mir spielen Vierer-Squads. Ich lad euch da jetzt ein. Ich sag das jetzt genau einmal, okay? Aber ich kenn euch ja, mir führen uns ja immer eigentlich recht anständig auf, wenn's drum geht. Mir haben en Ingame-Voice an. Auch ich, aber halt Push-to-Talk bitte. Ich mag net euer Gerausche hören und überhaupt und sowieso. Euren Clan-Tag ändert ihr da herum halt, blub, auf, was auch immer, auf Profil da herum. Dann gehst du unten auf Clan-Tag bearbeiten und schreibst Vollbier eine und dann is alles cool. So. Mir machen Battle Royale Vierer. Da san mer. Servus, grüß Gott beinand. Und ich lad jetzt da einfach einmal irgendwelche Leit ein. Und mir werden mal ingame, voice-mäßig werden mer uns unterhalten. Ich versuch, es is halt ein bissel schwierig, mich drauf zu konzentrieren. Ich werd dann nimmer auf den Chat aufpassen, ihr müsst dann einfach zuschauen. It is what it is. Und jetzt laden mer einfach mal irgendwelche Leit ein. Spieler einladen. Wen haben mer da? Na, den ersten, den ich mit Vollbier find, der wird gleich einmal. Der Borndelkramer is der Erste, in Party einladen. Dann haben mer Brummelhummel. Was hat's denn ihr für ein Level? Seh ich das? Ich hab jetzt nämlich ehrlich gesagt, jetzt wart einmal, sieht man das irgendwie besser? Das muss man doch irgendwie besser sehen. Ich mag jetzt da keine Level 2 Andys einladen, weil sonst krieg ich einen Schlaganfall. Jetzt pass auf. Borndelkramer, die hätt mer fast gehabt. Wo seh ich da irgendwo ein Level? Seh ich da irgendwo ein Level? Level 45, da muss mehr gehen. Borndelkramer, da muss mehr gehen. Borndelkramer, da muss mehr gehen. Das ganze Menü von diesem Spiel, Alter. Das ganze Menü, ich darf in meiner 126 Leit Freundeslisten, darf ich in einer Linie vier Stück sehen. Ja, herzlichen Glückwunsch, Dankeschön. Gitteransicht. Wieso seh ich da, ich möcht halt so gern ein Level von die Leit sehen. Ah, da oben seh ich was. Oh, der Dampfler is auch online. Soll mer erst mal en Private Squad einladen? Ich weiß net, da han wieder die Leit grantig. Wen haben mer? Der Gustl Werner. Gustl Werner! Gustl Werner! Da seh ich, der Name hat Potenzial. In Party einladen. Den laden mer jetzt einfach einmal ein. Wer einer kommt als Erster, hat gewonnen. So, da seh ich keine Vollbierler, da haben mer en Iron Obi. Iron Obi Level 84, schaut vielversprechend aus. In Party einladen. Und weil ich en Borndelkramer eigentlich schon gehabt hab, der hat sich sicher gefreut. Laden mer ihn einfach ein, wo is er jetzt hin? Tu ihn her, tu ihn her. So, han jetzt Leit herin. Beitreten muss schon jemand. Einer is herin, einer hat's geschafft. Ja, dann gingen. Wer is denn herin? Sieht man das überhaupt? Wieso seh ich net, wer herin is? Versteh ich net. Versteh ich net. Versteh ich net. Na? Versteh ich net. Dann müssen mer halt nochmal durch. Is ja mir wurscht. Schauen mer, wie viel Vollbierler dass mer noch finden. En Dampfler lassen mer mal noch draußen, vielleicht in der nächsten Runde, falls mich der Dampfler hört, ich weiß net. Aber der muss ja wieder fort in die Spätschicht. Der Ekelhafte. Oh, der Phonetic Syntax, da haben mer Level 96, jawohl, in Party einladen. Dann haben mer en VR. Aha, aha. Wie viel haben mer? Warum tritt denn da keiner bei? Funktioniert das schon? Was is da los? Oh, der Mister Phonetic Syntax is herin, jawohl. Dann haben mer noch en DJ Miski. Also pass auf, einen brauchen mer noch. Einen brauchen mer noch. Der Kumquat. Jetzt hagelt's wieder Freundesanfragen. Jetzt, wenn ich eine Freundesanfrage krieg, kackt das Spiel kurz ab und bleibt kurz hängen. Oh, jetzt haben mer vier. So, jetzt müssen mer mal in die Zentrale einluren, wer da alles da is. Nudelholz hat dich zu einer Party eingeladen. So, wer mich zur Party einlädt, wird geblockt übrigens. Anstatt, ja, is mir wurscht. Jetzt is wieder einer draußen. Herzlichen Glückwunsch. Ja, das kann ein wenig dauern. Oh, das is super. Das is super. Und ich muss jetzt mal wieder in der Liste anfangen, die für irgendwelche Konsolenspackos gemacht is. Kruzifix nochmal! So, was haben mer da, was haben mer da, was haben mer da, was haben mer da? Irgendwo. Keiner tut den Vollbier-Squad. Da haben mer noch en Conny. Conny, Level 22 is mir zu wenig, ich mag gecarried werden. Hilft net, Conny. Conny, das hilft net. Da muss mer mehr einisuchten. Wen haben mer da noch? Vielleicht muss man das aber auch erst aktualisieren, ich weiß net. Ich nehm jetzt einfach irgendeinen. Nehmen mer einfach den mit dem höchsten Level, den mer finden. Was haben mer da? Level 109. Mister Luke Budo. In Party einladen. Los geht's. You mad, Mister Luke Budo? Ich weiß gar net, ob du überhaupt zuschaust oder ob du schon ewig in meiner Liste drin bist. Ich weiß ja net. Der Lord Bierschiss mit Level 80. Leberkas-Junkie, Level 113, einer mit dir. Die kann ma net einladen, Pech gehabt. Kumquat, Level 50. Weißt was, du carryst uns. Dei Einladung hab ich grad angenommen. Der Marco war, nimmst mei Anfrage noch an? Das weiß ich net, wo is denn die? Nudelholz, Party eingeladen. Was ich dir sag, abhauen. Der Tiger Ninja schreibt, ich muss pieseln. Ja, das, herzlichen Glückwunsch. Warum nimmt denn da keiner was an? Conny, dann bist du dran. Hopp. Wen hab ich noch eingeladen von Kamikaze Dragon haben wir, glaub ich, auch noch grad noch gehabt. Da werd doch jetzt nicht irgend, ansonsten mach ich jetzt dann gleich mal Party auf und wer herin ist, der ist herin. Party einladen. Jetzt haben wir vier. Himmel, Herrgott, haben wir jetzt endlich vier Stück. So, jetzt gehen wir da oben in den Partykanal rein. Ist der aktiviert? Ich weiß nicht. Da, Freunde der Sonne, kennt ihr mich hören? Freunde der Sonne, kennt ihr mich hören? Haben wir keinen Ingame-Voice-Chat? Ist das euer Ernst? Der Sigi schreibt, Alter, bist du grau geworden. Das sagen viele. Das liegt an meine LED-Lichter, glaubt mir keiner. Warum sagt denn da eigentlich auch keiner was? Das tät mich interessieren. Jetzt warte mal, jetzt muss ich schnell was schauen. Moment. Audioeinstellungen. Sprachchat ist an, aber es ist halt nur auf. Ah, ich kann dir schon sagen, warum. Ja, ich hab ein paar Mikrofone, die zeig ich nicht an. Kopfhörer, Arctis. Machen wir halt einmal so. Mikrofontest. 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 Mikrofontest 1, 3. Ah. Ja, gehen wir mal zurück. Mikrofontest 1, 3. Kann mich irgendjemand hören in dieser unfassbar guten Lobby? Hallo? Wieso redet keiner mit mir? Press Y. Hallo. Hallo. Wahrscheinlich kennt's mich schon hören, aber es kann keiner schmatzen. Gut. Dann springen wir Blinde ein, ist mir wurscht. Los geht's. So, Freunde der Sonne. Wir haben einen Plan. Okay? Der geht folgendermaßen. Ich markier, wo wir hingehen, wir bringen wir alle um. Fertig. Ja, war ein bissel wirklich ein Plan. Wir springen mal irgendwo ab, wo ein Safe Contract ist. Okay? Ich hoffe, ihr habt einen Stream und ihr hört, was ich sag, weil sonst kann ich euch nicht helfen. Mit mir, wie Sie sehen, hören Sie nichts. Machen wir einen Safe Contract, wir holen uns die Kohle, wir kaufen ein UAV und zünden wir das sofort. Geld zusammenwerfen, et cetera. Dann kaufen wir uns unsere Waffen und dann bringen wir alle um. Okay? So, los geht's. Suche nach 39 weiteren Spielern. Geht gleich los. So, wie schaut's bei euch aus dabei? Hab ich irgendjemanden übersehen? Wahrscheinlich dabei nicht. Wunderbar, Sepp Spieler war der Letzte. Passt. Na, was? Warum? Scheiß PS4 macht wieder, was es möcht. Wollt ich gar nicht einladen. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Sagen's alle. Hast noch 10 Freundschaftsanfragen offen, hab ich? Oh, ja. Nimm ich nach der Runde noch. Hauptsache, der Squad ist voll, aber dass mit mir keiner schmatzen mag, das ist interessant. Traut sich wieder keiner, gell? Aber im Chat haben sie alle eine Riesendrummfresse. Und ich muss sagen, ja, bist du schlecht, du bist schlecht. Wir werden übrigens sowieso nur aufs Maul kriegen. Wir haben ja viermal gewonnen. Mein Matchmaking-Rank, der ist wahrscheinlich so dermaßen hoch, dass er jeder bloß in die Hosen scheißt. Außer wir haben natürlich ein paar Pro-Gamer dabei. Schauen wir mal. Du hast die anderen auf stumm. Wie willst du denn die anderen hören? Ich hab keinen Mensch nicht auf stumm. Hab's vorher erst ausprobiert, funktioniert. Der Dazi Junior! Jetzt kommen die auch wieder daher, oder was? Servus, Björn, schöne Grüße von Mieziglein. Euch war nicht genauso. Was ist denn heute wieder? Also Revival der Donation-Eskalanten. Grüß an Rest vom Mieziglein. Bussi aufs Nussi. Merci dir. So, Freunde der Sonne, ich möcht immer in den Kopf schießen. Das ist der beste Tipp, den ich euch geben kann. So, wo sind wir? Da sind wir. Erst einmal einen erschlagen. Was schon mal wieder voll krass ist, ich hab's vorher extra ausprobiert. Es ruckelt wie Scheiße. Also ich hoff, es ergibt sich dann noch, wenn's schon mal einmal läuft. Aber das ist ja nur noch zum Kotzen. Sollst noch so jemanden umbringen. Jetzt weiß ich auch wieder, warum wir Warzone nicht lang gespielt haben. Was ist mit dir? Mag nicht sterben. Kann natürlich aber auch am Server liegen. Andy! 15 Cent zu viel Weihnachtsgeschenk für die Wiege. Ah! Bitte lauter schreien, es is zu laut. Müssen mer leiser machen? Okay. Macht euch bereit für den Einsatz. Hab ich schon gehört, müssen mer leiser machen, Gesamtlautstärke, da muss ich es auf 50 runterdrahen, weil sonst reißt's alle den Schädel. Ich weiß es auch nicht. Machen mer 35. Machen mer 30. Ich werd's jetzt mal schon sagen dann. So, wo springen mer hin? Kinder, wo springen mer hin? Mir springen da, springen mer ins Quarry. Bitte bestätigen Sie die Eingabe. Ich hoff, dass das meine Mates überhaupt mitkriegen, was ich überhaupt schmatz. Noch immer zu laut. Leider hör ich aber nix mehr. Jetzt lasst mich erst einmal abspringen. Also, sie schauen zumindest schon hin. Is schon gut. Haben's schon, haben's schon. So, ich möcht nur Kopfschüsse sehen. Nur Headshots, Kinder. Los geht's. Na, erst mal ziehen, dann sehen mer, wer so vor uns is. So, Bornelkramer, von dir möcht ich acht Kills sehen. Kann ich von dir 12? So, zum Verständnis für alle. Da liegen jetzt halt auf der Map. Oh mein Gott, gingen da viele Leute. Fuck off. Fuck off, gingen da viele Leute. Springt ein wenig weiter hinten, ihr müsst ja nicht sofort das Schlägen anfangen. Ah, es ruckelt auch so behindert. Alle Ziele auszuschalten. Ausrüstung in feindlichen Depots entdeckt. Natürlich liegt da nirgendswo eine Waffe umeinander. Das war ein Scheißdreck, wenn da eine Waffe umeinander liegt. Kruzifix. Ja, super, da geht's außer. Ja, wow, Basilisk, mit der erwisch ich mit Sicherheit irgendjemanden. Ja, müssen mer gehen. Oh mein Gott. Wie's aussieht, haben wir noch wen. Natürlich lauft jemand 2 Meter vor mir, wenn ich keine Waffen nicht find. Wann denn auch sonst? Und es laggt übrigens wie Scheiße, ist unspielbar eigentlich. Wie ich jetzt da mit der Pistole irgendjemanden treffen soll, das weiß keine Sau nicht. Jawohl, Gulag gewungen! Also, wenn man stirbt, ist man nicht sofort tot. Man kommt dann ins Gulag, wenn man da drin kommt, redeployt man wieder. Für die Leute, die das Spiel nicht kennen. So, ist irgendjemand von uns noch am Leben? Nein! Gut, dann gehen wir woanders hin. Ich spring jetzt einfach einmal da rein. Ja, wir können auch nicht miteinander schmatzen, das wird nicht gut ausgehen, Leute. Ich sag das, ich sag euch, was ist. Ha, es ruckelt wie Scheiße! Das ist ja unglaublich! Oh, wow, ich hab endlich einmal eine Waffe gefunden, ganz was Neues. Ja, gibt's mir das Ding noch dazu. Nehmen wir auch ein bisschen Kohlen. Gleich mal Kohlen einsammeln. Da hinten ist ein Safe-Auftrag, zu dem gehen wir. Oh, die, glaub ich, ist besser. Nehmen wir, die gefällt mir. Da, wir können dort Performance vielleicht ein bisschen aufdrehen, weil das ist wirklich, schau dir mal das an, das ist, da krieg ich einen Schlaganfall, Alter. Das, krieg ich einen Schlaganfall. Na ja, gut. Oh ja, mit der Sniper treffen wir da bestimmt ganz furchtbar gut. Aber den nehmen wir trotzdem, weil wir haben ja alle Pro-Gamer und weiß was eh, was ist. So. Oh, irgendeine Spezi ist da. Der Fanatic ist da, das ist gut. Ich hol mal den Safe-Auftrag da hinten, dann können wir vielleicht die Leute einkaufen. Truppmitglied hat eine Niederlage erlitten und Truppmitglied hat eine Niederlage erlitten. Mei, oh mei. Conny und Bornelkramer, müssen wir euch wieder carryen, ich hab's schon gesehen. Ich geh jetzt mal eiskalt da um, da wird schon keiner kommen, keine Ahnung. Vor allem, jetzt ruckelt's wieder nimmer. Aber sobald da irgendwie Spieler umeinander wuseln, ist der Teufel los. So, jetzt müssen wir, in der Tankstelle drin ist dieser Auftrag. Mehrere Feindlinge identifiziert. Den nehmen wir. Und dann müssen wir so Safes aufmachen und dann kriegen wir einen Haufen Geld. Damit nichts passiert. Die MCPR ist definitiv besser wie mein LMS. Wir sparen uns, was LMS heißt, zumindest in meiner Welt. Ja, den Scheißdreck nehmen wir nicht, braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch. Kohlen eisackeln, Kohlen eisackeln, den ganzen Scheiß eisackeln. Nimm's mit, nimm's mit, da Kohlen. Rauchgranaten braucht auch keiner. Kasse plündert man noch schnell. Und dann können wir eh schon einen kaufen. Ist ein Shop in der Nähe? Schauen wir mal auf die Minimap. Shop ist da herum. Und wir holen uns die zwei Safes da unten. Ich hoff, der Fanatic, schieß einmal in die Luft, falls du mich hören kannst und nebenbei einen Stream hast. Oh shit, ist bei dir jemand da? Hat's da grad was zrissen? Ein Safe erledigt. Jetzt noch zwei. Nein, das war der andere Safe. Passt schon. Ah, er kann mich hören. Peng, peng, peng. Das Team hat es in die Sicherheitszone geschafft. Oh, mein Team hat's in die Sicherheitszone geschafft. Ja, herzlichen Glückwunsch, da haben wir schon drin, seitdem wir da sind. Ich weiß nicht, was die wieder tun. Na ja, gut. Gehen wir auf in Richtung Shop, machen wir den letzten Safe und wir können eh schon beide einen kaufen. Wer ist jetzt aus, einer von den Zipfeln ist aus dem Spiel gegangen. Und weißt, was ich noch schnell tun muss? Ihr seht ja mein Leben gar nicht. Ihr seht ja mein Leben gar nicht. Da. Ich tu mich ein bissel weiter auf, dann seht's da herunten unter meinem Beutel ist das Leben. Gut, da muss der Borndlkramer herin, wir kaufen mal einen Borndlkramer. That's the plan. Ich markiere mal den Scheiß, damit wir's finden. Es ist halt bei mir in die Ohrwaschel, ist das Spiel schon verdammt leise. Wie ist denn der Ton bei euch? Ist es leise oder? Also man hat übrigens, für die Leute, die das Spiel nicht kennen, gibt's ja vielleicht auch immer noch welche. Man hat eine Lebensleiste und die zwei blauen Balken drüber, das sind meine Platten. Erst brechen, Rüstung, wenn man so will. Erst brechen die und dann bricht der Rest. So. Du hast alle Inhalte gesichert. Die Dreier-Plattenweste, die hab ich dir gestohlen. Ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie's ist. Frei weg. So, ab zum Shop. Wo ist der Shop? Und den zweiten Auftrag, den nehmen wir auch gleich noch. Einfach, wenn wir schon dabei sind, den zweiten Safe-Auftrag nehmen wir auch gleich noch mit. Wer weiß, vielleicht. Okay, da steht ein Quad herin. Das gehört da nicht hin. Jetzt hör ich halt noch weniger, wenn da irgendwie. Es ist so schlimm mit die Step-Sounds. Da hörst du einen Scheißdreck. Feindliche Safes mit hochwertiger Ausrüstung ausfindig gemacht. Weißt du, was da ich sag? Ich glaub, dass die MX-9. Nein, das ist nix. Da haben wir keine Munition. Haben wir keine Munition, haben wir keine Munition. Was kann denn eigentlich mein Scharfschützengewehr? Ja, bis jetzt haben wir noch gar keine Gegner nicht gesehen, das ist auch höchst interessant. Borndlkramer, ich kauf die mal ein, damit nichts. Der sprengt ein Ding in die Luft. Wo ist denn der Shop? Da ist der Shop. Machen wir so, Borndlkramer, einer. Und ich kauf mir mal Loadout-Waffen. Für das machen wir übrigens die Aufträge. Also wir kriegen mal Geld. Und dann ist es, was es ist. Ja, was echt anstrengend ist, ist, ich hab sicher die krassesten Frame Drops, wenn der Stream läuft. Das ist. Mach lauter, ich bin dort. Sau leis, Ton ist grad recht. Achso, ja gut, dann passt's. Also bei mir ist, ich sag's, wie's ist, grenzwertig. Verbündete Drohne im Einsatz. Da ist ein Dreier-Plattenwesten drin. Bei mir. Wo ist denn der scheiß Safe? Nein, du sollst die Tür aufmachen, du sollst den Safe aktivieren. Scheiß Klump da rechts. Wie viel Mun haben wir? Geht schon. Was haben wir da? Panzerkisten. Was hast du, ich sag, die Panzerkisten dropp ich sofort. Panzerung hier. Nimmt sich jeder drei Dinger aus. Ist nicht mehr so wie im Einser, dass wenn du voll bist, keine Platten nicht kriegst. Ja, und jetzt tät ich sagen, gehen wir schlägern, weil was tät man sonst in unserem Leben drin? Wo geht denn was ab? Wo geht denn was ab? Ich glaub, da unten. Ist da grad? Wieso kann ich nichts markieren? Panzerungsbeutel hier. Wieso kann ich nichts markieren, weiß ich nicht. Ja, folgt's mir mal unauffällig. Da ist irgendwo grad ein Jets drüber geflogen, ich weiß auch nicht, was wir deren. Sag das, was ist. Oder holen wir uns einen Killauftrag? Ist ein Killauftrag in der Nähe? Seh ich auch keinen. Alter, warum haben auf der ganzen Map keine Aufträge? Das Spiel ist so kaputt, Alter. Das Spiel ist so kaputt. Hier bewegt sich was. Erstmal teabaggen das Gras. Freunde der Sonne, wir teabaggen das Gras. Borndlkramer, das Gras teabaggen. Erreiche die neue Sicherheitszone. Das Gras teabaggen! Das Gras! Ich weiß nicht, was Teabaggen ist. Müssen wir es ihm erklären. Schreibt es mal in den Chat, was Teabaggen ist. Ja, gehen wir einfach den letzten Safe mal. Weiß auch nicht, was wir sonst taten. Ja, im All. Werden wir schon irgendwann auf jemanden treffen. Mal jetzt Leute schießen! Was wahrscheinlich ein Ding der Unmöglichkeit wird mit 3 Frames, sobald einer vor mir umeinander rennt. Gazastreifen. Oh, ein UAV hätte sich noch jemand kaufen können, wir Kacknoobs. Naja, holen wir uns einen Safe. Dann kaufen wir uns eine Drohne. Dann schauen wir, wo Gegner sind, und dann schießen wir ihnen ins Gesicht. Und sterben wir wahrscheinlich behindert, aber das sagen wir keinem. Ist aufgemacht. Das geht. Sammelt ei, wer noch was braucht. Was haben wir da? Totenstille. Nehmen wir mal Totenstille. Warum nicht? Ist da irgendwo ein Shop in der Nähe? Gehen wir mal da um. Gehen wir in die Richtung den Shop und wenn wir jemanden erwischen, da schießt man. Das ist der Plan. Warum haben da keine Leute? Versteh's nicht. Ja, Fallschirm für einen 6-Meter-Sprung, den kann man schon mal ausbackeln. Teebeideln, sauber eini teebeideln. Teabaggen. Ordentlich den Beutel aufgießen. Spenny, du Mongo. So. Warten wir noch auf den Fanatic, weil da, oh, da hinten macht jemand einen Auftrag bei der komischen gelben Ding da. Und wir gehen mal zum Shop, kaufen unser UAV. Auto vor uns, Auto vor uns auf der Minimap sichtbar. Da schießt. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Ja, da sind Leute. Vor uns, vor uns, vor uns, vor uns. Das Team ist in der Sicherheitszone. Schauen wir mal mit dem Gelege, mit der Sniper was treffen. Wahrscheinlich eh nicht. Nehmen wir lieber das Sturmgewehr raus. Mann, ui. Kruzifix. Das sollte dich auf die Beine bringen. Keine Angst. Alles Wer immer mir da grad aufglaubt, merci. Wandel, wir kommen gleich wieder. Ignoriert das letzte. Granate ist raus! Na, na, na. Siehst du, wie das ruckelt? Ich wir komplett narrisch. Ich wir komplett narrisch. Da ist jetzt auch ein bissel viel gepanikt worden, geb ich zu. Aber vor mir stehen da drei Leute herin. Das ist unspielbar, Alter. Außerdem waren drei Leute herin. Ja, einen hab ich einer genommen. Einen hab ich einer genommen, dann wollte ich rausspringen, dann hab ich draußen laufen sehen. Ja, ich weiß es auch nicht. Birger, hast du deine Grafikkarten aufgedreht? Ja, hab ich. Hab ich, aber ich fürchte, das bringt nichts. Ja, dann tät ich sagen, wieso kann ich jetzt nicht aus dem Spiel rausgehen, weil wir noch einen Gulag-Seppen haben oder was? Wieso kann ich nicht aus dem Spiel rausgehen? Hallo? Spiel verlassen, Spiel ohne Party verlassen. Freunde der Sonne, Press F für den Borndelkramer, für den Fanatic und der andere hat geleavt, ich weiß nicht mehr, wie er heißt. Birger, krasse Quickscope-Skills, Respekt. Nicht gemein werden. Nicht gemein werden. Bitte, danke. Battle Pass Punkt! Ja, wie der Mann da jetzt, ich muss Grafik runterschrauben. Es ist unspielbar. Ich sag das, es ist spielbar. Oh, Entschuldigung, unspielbar. Völlig unspielbar. Ja, außer jetzt da, Schnauze halten, Battle Royale 4. Gehen wir mal schnell in Grafikeinstellungen. Das ist halt echt bitter. Ich mag jetzt eigentlich nicht umeinander kacken und was weiß ich. Was kann man noch wieder, dass es besser wird? Ich weiß es auch nicht. DLSS. DLSS, mehr Anzeigen, nicht ausgeglichen, sondern auf Ultra-Performance. Oder tun wir's einmal auf Leistung. Schauen wir mal, ob's besser wird. Schauen wir mal, ob's die Einstellungen übernehmen. Ja, schauen wir mal, ob das besser wird. Weiß nicht. Bisher finde ich, lässt MW2 zu wünschen übrig. Du, ganz ehrlich, Warzone 2 ist ziemlich cool. Aber es ist halt einfach, es ruckelt halt, während der Stream läuft, das ist unspielbar. Sag ich dir, wie es ist. 4K! Aufruf für RTX 4K! In den neuen Rechner kommt sowieso nicht rein, das ist da sowieso. Darf man fragen, was in dem PC verbaut ist? Er ist mittlerweile fast 5 Jahre alt und es ist eine 2080 Ti drin. Also, ohne Stream hab ich 144 Frames auf Anschlag. Ich hab OBS laufen und ich hoff, dass es genauso übertragen wird zu euch, wie es bei mir ist. Also, das ist halt unspielbar, was möchtest du denn da? Jetzt pass auf, jetzt nehmen wir noch einmal ein paar, ja, so, warum können man Leute so einen Scheiß da umeinander flüstern? Ich seh keine Freundesanfragen. Sozial, Freunde, Freundesanfragen, da sind welche. Wow, da steht, ich hab 10 Freundesanfragen. Rechts steht, ich hab keine einzige. Super Spiel. Wow. Wow. Machen wir mal alle, jetzt passen wir auf, Einladungen. Einladungen. Einladungen hab ich gar keine. Meldungen hab ich auch keine. Freunde, Freunde. Alle. Flüstern, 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 flüstern. Super. Gustl, wer hat zu meiner Party eingeladen? Nein, ich lad ein, hab ich gesagt. Wieso kann ich da auch nicht auf Ablehnen drücken, sondern bloß auf Ansehen? Das Spiel ist so im Arsch, ey. Es ist so im Arsch, ey. Das ist, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Oh, muss den Sprachkanal. Hab ich eigentlich gemeint, da bin ich drin, aber ist ja wurscht. Wir laden jetzt da Leute ein. Wir nehmen jetzt da Freundesanfragen an. Mein Spiel kostet übrigens net 70 Euro, is umsonst. So, wie der man das jetzt? Muss ich einfach irgendwelche anderen Leit einladen. Weißt, was mer jetzt dän? Wen hammer da, irgendjemanden, der sich mittlerweile Vollbiersepp genannt hat? Bornkramer hammer grad gehabt. Der Bierman. In Party einladen. Brummelhummel. Kann ich net einladen, wieder mal, warum auch immer. Sag ich, wann dort Leit einerkommen, ich weiß net. Der DC Tommy, nimmi. In Party einladen. Der Darkness, in Party einladen. Dampfexpress, den kann ich net einladen. Wieso kann ich den net einladen? Zigeiner, du. Zigeiner, du. Wieso Spieler ist der Party bei. Oh, jetzt hammer wieder zu viert. Jetzt hammer auf einmal auf einen Schlag wieder zu viert. Und wir gehen jetzt in den Partykanal, da bin ich doch drin. Selbst stumm schalten. Oh, jetzt hör ich was. Wer kann da schmatzen? Hört ihr mich? Bitte, bitte sagen Sie, bitte, bitte sprechen Sie mit mir. Man hört. Brudi, was ist das für ein Mikrofon, Alter? Ist das in deinem Gamepad drin? Na, das ist mein Headset. Naja, okay. Das ist aber, ich weiß nicht, warum ich mich dann selber hör. Das muss ein lautes Headset sein. Ist aber nicht so schlimm, wir springen mal ab, die haben wir gar nicht lange umeinander. Ich möcht nur Kills sehen. Realitätsschwund für 4.090. War nicht böse gemeint mit dem Quickscope. Boah, das Ah Gott, Leute, wenn's das jetzt Tschernobyl-Headset. Ich muss das Handy leiser machen, das ist doppelt hören, das ist ja der Wahnsinn. Ah, was ist denn mit dir? Wer spielt denn so? Nein, was ist mit den Leuten? Ah, mach's aus! Mach es aus! Um Himmels Willen, Alter, Rest, juckt man. Oh, leck mir am Arsch, Alter. Ah Gott, bitte nicht reden, bitte nicht! Stop it! Was ist mit einer? Ach Gott im Himmel! Was ist mit einer? Ach Gott! Um Gottes Willen, Alter. Hast du grad runtergespült oder was tust denn du? Weiß nicht, Digi. So, jetzt schauen wir mal, ob's Spiel vielleicht ein bissel besser läuft. Keine Ahnung. Oh, leck, Mister Darkness, Alter, mir zerreißt den Schädel und die Leute im Stream auch. Was, was, was? Über irgendjemand rauscht wie die verfickte Hölle, Alter. Bitte nur sprechen, wenn Sie dazu aufgefordert werden. So. Ruckelt immer wie Scheiße. Ruckelt immer noch wie Scheiße. Ja, Halli. Ja, Halli! Immer in den Kopf einzielen, das ist mein bester Tipp für alle. So, aber jetzt, es ruckelt immer noch wie Scheiße ruckelt's. Ja, ich triff nicht einmal das Fenster wahrscheinlich, doch. Das triff ich grad. Warum haben bei mir keine Gegner rundrum? Jetzt muss ich da umeinander laufen und in die Luft schießen. Biermann! Alter, wie viel Munition ist denn da drin? Unendlich. Stell mal dei DLSS aus. Wenn's es ausstellen, ob's sie bringt. Probieren wir nächste Runde. Wobei, können wir immer, nein, ich muss markieren. Ich muss markieren, wo springen wir hin? Wir brauchen einen Safe-Auftrag. Wir nehmen einen Safe-Auftrag. Wir nehmen da herum. Bitte bestätigen Sie die Eingabe. Ich hab markiert, da springen wir hin, machen einen Safe-Auftrag und da schießen wir alle über da. Ja, schmatzen Sie. Ich bin pink! Da! 800 Prozent Zusatz-Diversity. Übrigens, Realitätsschwund, 20er ist 2, Bussi aufs Nussi, danke dir. Mal so nebenbei. So, jetzt schauen wir erst einmal, ob da wieder die ganze Welt runtergeht, aber schau, ja, dann machen wir Anfangsschlägerei, ist mir wurscht, Alter. Dann kriegen wir, ich muss sowieso mein Matchmaking runterbringen, damit ich nach dem Stream wieder anständig spielen kann. Ja, es ist so schade, dass das so ruckelt. Wir machen denn das andere, das gibt's ja nicht. Feindliche Drohne über uns. Ach so, jetzt schon eine Drohne. Das ist interessant. Ja, da liegt wieder nur Munition. Alter, da schreckst mich, du. Ja, ich brauch mehr Waffen. Waffe 1, jawohl. Da sind wir, was ist das da? Prezi, jetzt mal. Wo ist denn der Auftrag? Wer, grün, Mister Biermann, nimm mal den Auftrag an. Feindliche Drohne aktiv. Biermann, nimm mal den Auftrag an. Biermann, nimm mal den Auftrag an. Auftrag markiert. Biermann! Wenn's am Auftrag annehmen schon scheitert! Oh Gott, wir werden verfolgt. Ein feindlicher Trupp hat euch auf dem Schirm. Ich werde verfolgt! Das ist nix! Also andere Spieler kennen natürlich aa andere Aufträge annehmen und es gibt da mehrere Aufträge. Und einer davon ist zum Beispiel, eine bestimmte Person irgendwo random auf der Map jagen und erschießen. Kriegst en Haufen Geld dafür. So, was haben wir da? Ist dieser FTAC Recon Hybrid? Ich weiß es nicht. Ja, gehen wir Richtung Safe. Alles, was uns in die Quere kommt, schießen wir einfach über den Haufen. Was ist denn das da? Sturm. Oh, das gefällt mir besser. Ach, Scheiße. Obi, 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 durch den ersten Stock geht der Prinz. Wer hat denn den jetzt da herlassen? Es müssen eigentlich die sein, die uns jagen. Das gibt's ja nicht anders. Müssen wir übrigens nicht alle so auf einem Haufen umeinander stehen. Was haben wir markiert? Schauen wir mal da umeinander, da müssen ja Gegner sein, das gibt's ja nicht. Schauen wir mal, dass wir zu die Safe Zone kommen. Warum ist denn der andere da oben, Alter? Meng mir die. Irgendwo müssen da mit Sicherheit Leute sein, weil sonst hätten sie uns keinen Prezi herlassen. Da läuft jemand. Mit der Ruckelscheiße musst du da irgendwann einmal irgendwann treffen. No. Finished. Weg mit dem Wichser. Achtung, in Laufrichtung rechts haben mit Sicherheit noch mehr. Hat sie dabei? Ja, denke schon. Schießt einmal einmal in die Luft, wenn ihr mich im Stream hört, damit ich das mit dem Ingame Voice Push-to-Talk-Scheiß, da krieg ich einen Schlaganfall. Sehr schön, das wollte ich hören. Sehr schön. So, ich lauf schon wieder umeinander wie ein Behinderter. Machen wir die zwei Safes da unten. Gut, dass wir das gehört haben. Das war wichtig. So, dann haben beide Safes einfach nebeneinander. Ja, so kann man's auch machen. Ja. Fehlen noch zwei. Du hast zwei Safes geöffnet. Sicherheit. Ja, Entschuldigung. Passiert. Festungen lokalisiert. Scheiße, passiert. Was haben wir da? Ein Herzschlagsensor. Braucht kein Mensch. Jetzt haben wir den Scheiß mit. Hast du Platten? Jetzt hat ihn der Safe in die Luft gesprengt. Naja, gut. Dinge passieren. So, wie viel Geld haben wir? 6300, langt noch nicht. Holen wir uns den letzten Safe-Auftrag am Berg oben. High Ground schadet sowieso nicht. Schadet sowieso nicht! Affe, ich muss schneller gehen! Ich muss schneller gehen, Kinder! Ich muss schneller gehen! Tommy, Beerman Darkness! Das dauert mir alles zu lang. Das dauert mir alles zu lang. Ja, Wahnsinn mit euch. Wie soll man da jemals ein Spiel gewinnen? Ja, Wahnsinn. Nein, muss ich mal. Wo ist jetzt der Backseat Sepp eigentlich? Das soll mir jetzt. Ah, was? Nein, nicht schwatzen, ich mein, da schießt der auf mich. Ah, was? Der Safe ist anscheinend nicht so safe. Ja, da bichst du C4. Wie kommt man da überhaupt auf? Weiß irgendjemand, wie man da aufkommt? Ich weiß nicht. Gehen wir jetzt außen rundum, irgendwo wird schon ein Seil dran sein. Da ist ein Seil, ich hab's ja gewusst. Hab's ja gewusst. Oh, wer schießt denn da? Und vor allem auf was? Immer schön brav Gegner markieren, wenn sie da irgendwo umeinander ballert. Kein Mensch weiß, was sie jetzt. Scheiß Mike ist Gold wert, das ist richtig. So, Safe-Auftrag ist da hinten oben irgendwo. Kommen wir da so auf oder anders? Ich kenn mich doch da auch nicht aus. Wir haben schon ein wenig gespielt, aber die Map ist so krass verwinkelt, die neue, das ist brutal. Was ich so unfassbar schade finde, ist, dass so krass winkelt. Kopfgeld vereitelt! Haben sie sich nicht traut. Haben wieder keine Gackerl in der Hosen. Wieder keine Gackerl in der Hosen. Wahnsinn mit euch. Gehen wir hin, gehen wir da auf. Ich weiß doch auch nicht, wo es hingeht. Ja, warum, aber bei mir geht grad gar nix mehr. Ich muss leider rausgehen. Ja, das ist extrem schade. Aber wieder bloß zu dritt. Was ist das jetzt? Oh, das Ding klau ich mir einfach. Hihi, das ist Drei-Platten-Ding, ist meins. Mister Darkness, es war mir eine Ehre. Ich wünsche viel Spaß weiterhin mit Warzone. Und merci fürs Mitspielen. Gegner. Feinde landen im Einsatzgebiet. Und sie mich jetzt, den pushen wir. Hier bewegt sich. Ist da noch irgendwo einer? Der ist grad abgesprungen, der ist fresh out of the Gulag. Bro. Kennts ihr mit, aber da muss ich alloa da drin sterben. Ich muss alloa drin sterben. Danke auch. Sehr schön. Ich kann keinen umbringen, weil sobald ich schießen anfang, ruckelt alles so dermaßen, dass ich nicht weiß, wo ich hinschieß. Kämpfe für deinen Wiedereinstieg. Alter, wie weit kann man schmeißen? Ja, schon ein Stückel. Aber das ist sogar halbwegs realistisch. Mag ich behaupten. Hört mich noch wer? Ja. Ja, geh, Kim. Immer schön einifluchen. Schon. Seltsam. Irgendwie hat sich meine Konsole komplett aufgehängt. Ich komm nicht raus, aber kann auch nichts weitermachen. Bei Controller hängt sie auf! Wegen dem Kronos wahrscheinlich. Okay. Nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut. On one. Ah, der scheiß Wärter, den brauchen wir natürlich nicht. Einer hier. Ja, wo ist denn der Letzte? Was ist das wieder für ein Huren? Hat der jetzt auf meinen Mate geschossen oder auf mich? Wow. Wo ist jetzt da der Letzte? Was war denn das jetzt? Was war denn das jetzt für ein Behinderten-Gulag? Hol dich hier raus. Halte dich bereit. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Oh, da leben wieder zwei. Da müsst's mir einkaufen, Leute. Müsst's mir einkaufen. Ah, Beerman, all eyes on you. Wir schauen jetzt übrigens einem Beerman zu. Ich tät fast vorschlagen, jetzt pass auf, wo seid ihr? Da oben ist ein Shop, wenn ihr das Geld zusammenwerft, dann kann ich wieder reinspringen. Also wenn's wem hilft, kann er vorbeikommen und in die Luft springen und mein Geld nehmen. Und man kann seine Mates nicht in die Luft springen. Rühr mal deine Maus. Vielleicht kannst du mit der Maus, schaltest dann auf Maus um und du kannst dich selber in die Luft springen, keine Ahnung. Aber wie kann sich ein Controller aufhängen, Alter? Warum spielen? Das ist übrigens mal so eine kurze Ansage, aber das könnt ihr jetzt persönlich nehmen oder nicht, das ist mir wurscht. Ihr Consolero-Spackos versaut mir das ganze Spiel, das ist unfassbar. Warum darf ich das nicht ausschalten? Das ist so schade. Wo ist denn der Shop eigentlich? Leute, Shop! Leute, kauft's mir da ein, ich mag auch wieder mitspielen. Überprüfen. Gib mir dein Geld her, dann können wir freikaufen. Hört's ihr mich? Droppt einmal einer sein Geld und einer kauft mich wieder ein. Dann kann ich wieder mitspielen. Das ist einfach nur mal noch. Scheiße. Ich ping euch einen Shop. Very nice. Very nice, very, very good. Mr. MRC, absolutes Pro Entertainment, das auch absolut nicht vorhersehbar war. Nein, nein, natürlich war das nicht vorhersehbar. Ich mein, wir haben ja nur Pro-Gamer, Alter. Also wenn ich da oft in den Chat einschreib, da müssen nur krasse Leute sein. Mit Taxis, hallo, Birger, die interne Mizi-Clan-Sitzung hat bald Tinnitus, wenn's so weitergeht. Da bist du nicht allein, den hab ich schon. Den hab ich schon seit dem Dating-Spiel. PC-Spieler können Konsolenspieler nicht ausschalten, aber Konsolenspieler können aber die PC-Spieler ausschalten. Das ist der Auftrag. Ja, ist. Oh, ich komm wieder! Merci fürs Einkaufen! Los geht's! So, jetzt nehmen wir da sofort den Safe-Auftrag an und dann geht's von vorn los. Hab ich noch ein Geld? Oh, ich hab noch ein Geld, schau hier. Oh, ich bin am Pfosten angeflogen. Da haben wir wieder. Nehmen wir mal irgendwas. Ja, ich brauch Waffen. Das klang für mich. Da, überall liegen Waffen umeinander. 2 Sekunden brauchen wir. 2 Sekunden hier, 2 Sekunden da, ein bissel Zeug eingeladen. Wird schon gegangen, ich brauch 5000. 5000, 5000 hab ich. Kann man da eine looten? Nein, kann man nicht. Wo ist denn der Auftrag? Da oben ist der Auftrag. Annehmen, jawohl. So, jetzt muss aber ich noch schnell. Safeknacker-Auftrag läuft. Wunderbar. Jetzt geh ich aber noch schnell da um und kauf mir schnell meine Waffen, weil sonst krieg ich einen Kotzanfall. Irgendjemand im Chat hat gemeint, es bringt vielleicht was, wenn ich DLSS ausschalt. Kann ich mir fast nicht vorstellen, aber wir können es probieren nächste Runde mal. Why not? Ich weiß nicht, ob man da das Spiel neistarten muss. Kann sein. Das ist der Shop. Wo ist denn der scheiß Shop? Wo ist denn der Shop? Ist der da oben? Behindert. Ja, das ist das Ding hier. Was hab ich da? Nein, nehmen wir den P. Passt. Wo ist Mun? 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 Wunderbar. Auf zu den Safes, Guys. Ich will wen eigi sehen jetzt. Wo eigi? Wo möchtest wen eigi sehen? Ich hör mich halbe doppelt. Das ist halbe gar nix, Leute. Das ist halbe gar nix. Plattelt euch einmal voll. Kinder, plattelt euch einmal voll. Ich seh, dass beide von euch ein Loch in der Platten haben. Das ist alles, was ich seh. Erzählt mir nicht, ihr habt keine Platten. Das glaub ich euch nicht. Das glaub ich euch nicht. Ah, Birmin ist voll. Schaut's beim Domi aus? Weiß ich nicht. Wie viel Mun hab ich überhaupt? Mein Gott, ich hab keinerlei Munition. Oder wenn ich irgendjemand Munitionskisten find, nimm ich mit Handkuss übrigens. Ich geh schon mal zum nächsten Safe um mich. Zerpimmelung wo? Zerpimmelung nirgends. Ich bin zerpimmelt worden. Weiß ich nicht. Wir haben ein bissel langsam. Wir haben ein bissel langsam. Ist aber nicht schlimm. Ja? Das ist übrigens die Zone, die langsam zusammengeht. Und wenn die ganz zusammengeht, spätestens dann gibt's die Schlägerei. Werde ich aber auch wieder gnadenlos versagen, weil diese Ruckelscheiße, das hältst du im Schädel nicht aus. Das hältst du dir im Schädel nicht aus drin. Ja, mach mal das Ding an. Das ist übrigens schon gelootet, da war schon jemand. Was ist drin? Ja. Prezi nehm ich auch. Was haben wir da? Das ist ein bissel meine, glaube ich. Neue Sicherheitszone wird markiert. Kohlen einschieben. Wo ist noch ein Safe? Der ist wieder da oben. DLSS bewirkt genau das gleiche Gegenteil. Anti-Aliasing runter dürfte gut was bringen. Das Anti-Aliasing nach unten. Es ist aber halt so, wenn's wenigstens bleiben tät, war's ja einigermaßen okay, aber das ist ja Wahnsinn, wie das Bettel ausschaut, sobald ich mich beweg. Weiß nicht. Das ist halt normalerweise nicht, wenn ich spiel. Halt nur, wenn der Stream ist. Ja, das ist schade. Ist schade. Aber wenn ich mir irgendwann nächstes Jahr einen neuen PC kauf, dann wird halt wahrscheinlich der alte zum, wie soll ich sagen, zum Streaming-PC umgewandelt und dann gibt's dieses Problem nicht. Oh, Loadout-Lieferung. Warum eigentlich nicht, gell? Ui, sollen wir mal Heli fliegen? Hashtag Heli in den Chat, wenn wir Heli fliegen sollen. Da ist ja noch nie was passiert. Alle Inhalte gesichert. Auftrag abgeschlossen. Ich hab von oam gelesen, Hashtag Heli. Fliegen wir Heli. Wo ist denn das Ding? Da oben ist das Ding. Ja, in Heli rein. Gib mir mal auf. Oh! Der Heli schaut aber nicht so aus, als tät er da hiegehören. Den, wenn ich start, dann zerreißt's ihn. Das tun wir lieber nicht. Ah, das tun wir lieber nicht, der gehört da nicht hin. Damn you, Physics. Ich brauch eher Munition. Ja, mal gescheit, gehen wir mal zum Shop runter. Begebt euch jetzt zur Sicherheitszone. Gehen wir mal zu dem Shop in Vom Auto. Kann man, oh, vor uns Leute, vor uns Leute unten. Werden gerade eingekauft. Ach, ich hab keine scheiß Granaten. Der Feind springt über dem Gebiet. Ich hab halt auch keine Munition! Bierman, das ist jetzt grad keine Ja, hinter mir. Was, hinter dir? Boah, den hab ich sogar. Alter, jetzt fliegt halt er mit dem Helikopter umeinander, du Zipfeladam. Da unten sind Leute! Sind die alle hin? Hab ich fast nicht geglaubt. Du, chill. Wo rennt einer? Knocked. Finished. Da vorne, da links ist auch noch jemand. Auch knockt. Noch ein knockt. Muss nachladen. Ich brauch Hilfe da. Granaten vier, wenn's geht. Noch ein knockt. Pusht's ein wenig, pusht's ein bissel. Da lebt noch einer, da lebt noch einer. Achtung, Granaten! Wer is denn da bei mir? Nein. Du sollst net mir nochlaufen, du sollst auf die Leit schießen. Ich muss halt einmal zum Shop hier oder irgendwas. Weil ich koi scheiß Munition hab, Mann. Zone kimmt. Nein, das Scheißsystem! Ich kauf e Drohne. Es is keiner mehr da. Es is keiner. Nein, du Wichser, hast das Ding. Warum genau laufen denn meine zwei Mates eigentlich weg von mir? Der hat mal den Typen weg, da is er, bringt's ihn um. Und klaut mir zusammen. Klaut mir einer zusammen, lauf, schnell einer her, schnell einer herlaufen und zusammenklauben. Schneller, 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 schneller. Ich hoff, dass wir's überleben. Schauen wir mal, ob wir's überleben. Weiß ich nicht, ansonsten sterben wir beide. Das Gas nähert sich. Neue Sicherheitszone. Biermann, es tut mir leid, ich hab dich geopfert. Press F für den Biermann. Es tut mir so leid. Es tut mir so leid, Biermann. Ich hab nicht gewusst, dass bei mir weitertickt, wenn du mir aufklaubst. Das is nei, das war in Warzone 1 nicht so. Brauche einen Sanitäter. Na, der Biermann kimmt nochmal. Biermann! Jawohl! Jawohl! Jetzt Press F für den DC Domi. Gebiet gesichert. Aber ich hab nur ein paar Leute ausrasiert. Ja? Und ich hätt auch gerne F. Ich hätt ein fünffach F gern. Wie viele Leute hab ich jetzt da umgebracht? Fünf? Hätt ich auch gern. Hätt ich gern, will ich haben. Hab ich verdient. Trotz Ruckelscheiße. Mag ich behaupten. Dafür gehen wir jetzt auch noch nicht aus. Wie viel Geld habt's denn beieinander? Oh, ihr kennt's mir noch mehr einkaufen. Ihr kennt's mir noch mehr einkaufen, wenn's zum Shop hinkommt. Zone geht gleich zusammen, wart, ich markier euch einen. In Laufrichtung rechts unten, hinter dem Gebäude ist unten ein Shop. Da sitzen aber gern Leit drin, vorsichtig sei. Ja. Mir spielen einfach anders. Mir spielen einfach anders, das merkst du halt sofort. Somit, ich bin da umeinander, war auch ein bissel mein Fehler. Ich hätt nicht so lang looten dürfen und ich hab nicht gemeint, dass da noch jemand da ist. Und der Wichser war noch da. Und der hat mich halt erwischt. Aber ansonsten wird schon. Ich bin schon einigermaßen zufrieden, so ist's nicht. Komische Waffen hab ich gehabt. Weiß nicht, ich weiß nicht. Ich markier euch nochmal. Bissel dumm zum Finden. Is er? Oh, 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 nicht sterben. Nicht sterben jetzt davon. Jawohl. Nicht nachladen, bist du irre? Du hast 50 Schuss drin! Da kommen seine Mates, die deren die weg. Predicted. Domi, jetzt liegt's an dir. Wo sind die? Oh, die sind überall. Verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich, die sind überall. Ja, das hab ich gemeint mit, da han gern Leit dort. Schade! Nice try, guys! Schade, nice try. Merci fürs Mitspielen. Press F, warte schön, wie viel sind wir geworden? Wie viel sind wir geworden? Du hast weiter Schaden gekriegt, weil du im Gas gelegen bist, war in Warzone 1 auch schon so. Wenn du im Gas gelegen bist, hast du auch beim Wiederbeleben schon. Echt? Das hab ich anders in Erinnerung, glaub ich. Spiel mit Party verlassen, Spiel ohne Party verlassen. Aber war nicht schlecht. Wie viel da waren wir jetzt? 17. Ja. Ja, wär mehr gegangen. Ja, ein bissel blöd angestellt. Sag ich dir, was ist. Bissel blöd angestellt. Ich. Ja, und zweiten auch nicht gleich weglaufen dürfen und so. Man spricht halt auch nicht miteinander, weil einen die Mikrofone haben echt unter aller Kanone, Alter. So, ich nehm jetzt da mal ein paar Sachen an. Freundschaftsanfragen, Zintel annehmen, Bengel annehmen, der Monarch annehmen. Da ist noch Luft nach oben. Für Freundesanfragen Filter oben rechts ändern. Filter oben rechts und auf was ändert ich den? So, Nudelholz möchte mit dir befreundet sein. Jawohl, Nudelholz, du kommst rein. Nudelholz. Und was filtert ich da genau? Weil bei jeder Freundesanfrage, die kommt, fangt einfach das Spiel zum Ruckeln an. Und bleibt einfach kurz hängen. So, Grafik. Findet man mir irgendwo Anti-Aliasing, was wir nach unten stellen können? Partikel, Detailstufen entfernt, Detailstufen nah, Texturauflösung, Grafikspeicher, da ist Anti, das kann ich nicht ausschalten. DLSS, was ma noch mache kennen, is, dass ma halt auf Ultra Performance gingen. Vielleicht bringt das was, keine Ahnung. DLSS aus. DLSS, dann mache ma halt DLSS einmal, probieren ma's halt einmal. Wie macht man das aus? Wie macht man das aus? Oder was muss ich denn da einstellen? Was is denn da Supersampling? Ich kapier's net. Was muss man da tun? Weiß ich net. Noch mal ausgebogen. Ich kann's net deaktivieren. Miablo. Annehmen. Bin schon ruhig, schreibt der Maxl. Was denn? Hab gemeint, dass dir das Spiel deswegen keine Anfragen anzeigt. Doch, doch, es geht schon. Ich mein, das is total verbuggt. Nvidia Image Scaling nehmen. Nvidia, das da. Bringt's das? Bestmögliche räumliche Skalierung und Schärfung und unterstützt alle Grafikkarten. Und dann Anti-Aliasing. Was nemm ich da? Qualität. Mache ma mal normal. Und dann lasse ma's einmal so, oder? Kann das also hiehauen? Kann das funktionieren? Weiß net. Werre ma außerfinden. Ich lad wieder ein paar Leit ein. Lade ma mal ein paar Leit ein. Was is da los? Schaue ma mal, wer da is. Wen hamma da? Biermann hamma grad gehabt. Bastinator Game, voll wie Bornelkramer hamma auch schon gehabt. Hamma keinen mehr, Darkness hamma auch schon gehabt. Der DJ Miski. Den kann ich wieder net einladen. Vollbier Domi hamma grad gehabt. Hamma noch, wen hamma da? Der Gustl Werner. Was is mit dem Gustl Werner? Du wolltest vorher schon einer. Du hast vorher net angenommen, die hab ich schon mal eingeladen. Oh, der Eli FCA. Her damit. So, weißt was, tu mir einen Flash einer, damit nix passiert, kann ma auch net einladen. Fnatic hamma schon gehabt. Der Gustl Werner. Party. Hoppala. In die Party hinein. Hamma sonst noch irgendwelche Freundesanfragen? Der Monarch annehmen, jawohl. Birger, was für Russenkracker hast oft du? Ich hab 2080 Ti. Wen hamma da? Da hamma einen Kili, was bist du für ein Level? Das is wieder weg, der Kili. Mir wissen net, wo er hingekommen is. Einen Conny hamma auch schon mal gehabt. Leberkas-Junkie schon wieder. Kann ma den einladen? Kann ma net einladen. Kumquat, kann ma den einladen? Du hast mir einen Kumquat, ja, den hamma vorher auch genommen, das weiß ich noch. Reagiert ja wieder keiner. Lord Bierschiss, super Namen han da drin. Wen hamma da noch so? Brezensalzer? No, da, Nasty Mo's Injustice, tu mir einfach einladen, is ja scheiß wurscht. Der alte Leinert, kann ma auch noch mit einladen. Lauteres voll. Oh, der Narasa, den hamma vorher schon mal gehabt. Oh, Mister Naraza, die kann ich leider net einladen. Warum kann ich die net einladen? Du hast mir vorher geholfen beim Invite-Testen. Und da hamma noch einen. Oh! Jetzt hamma auf einmal sechs Leit in der Lobby. Wieso denn das? Wieso hamma jetzt sechs Leit in der Lobby? Hä? Ein bissel viel. Wieso zum Geier hamma mir sechs Leit in der Lobby? Geht das? Fix. Jetzt hamma sechs Leit. Das is ja schwierig. Ja, sind schon ein paar viele. Aber mich tät jetzt interessieren, was passiert, wenn ma jetzt auf Starten druckt. Moment, ich probier's. Probier's. Ich glaub, gar nix. Hau drauf. Normal geht's net. Dann geht der Social Tab auf. Ich weiß jetzt auch net, woher soll ich jetzt wissen, wen ich da außi tu und wen net. Jetzt pass Obacht, den merk ich mir fürs nächste Spiel. Obacht, jetzt pass Obacht. Party, wo is denn Party? Meine Party zeigen. Da hamma einen Eli, einen Gustl Werner, einen Nasty, wer zur Hölle is denn der Muschelkelch und der Palm Angels? Was soll denn der Kack? Außerdem han sowieso Xboxer, euch hab ich net eingeladen. So schaut's aus. Super, kann ich euch net aus der Party außischmeißen. Is das euer Ernst? Is das, ah, da. Okay, tschüss, Palm Angels, okay, tschüss. Ich weiß net, wie ihr da einerkommen seid, aber wird schon passen. Wer immer die zwei waren. So, hamma mir jetzt da, können mir ingame schmatzen und hamma einigermaßen ein Mikrofon beieinander? Ja, also, ja, gut. Listenaktualisierung. Ja, aber herzlich Also bei irgendeinem schluckt's Mikro auf jeden Fall wegen jedem Scheiß aus. Bis jetzt hör ich noch net recht viel schlimme Sachen, aber die Tonqualität is einigermaßen in Ordnung. Ich hoff, dass meine passt und da die sagen, springen wir. Affe. Affe gesprungen, in den Kopf geschossen, passt, hab ich die Ehre. Los geht's. Endlich können wir wenigstens ein bissel schmatzen, das is ja wenigstens einmal ein bissel was. Ah, hamma auch ordentlich einirasiert im letzten Spiel. So mag ich das. So mag ich das. Press Like für jeden Kill. Tazi, Birger, die interne Mitglieder hab ich noch gesehen. Smurf, die hab ich net gesehen. Alter, nein, ich spiel da lieber net mit. Bin grottenschlecht. Du, ich bin auch schlecht und stream sogar. Realitätsspannschrei, 4,90 is net billig. Für 4,90 war net böse gemeint mit Quickscope-Skills. Es is zu viel, ich weiß, dass die net billig is, um Gottes Willen. Das weiß ich. Aber ja, einer frisst das Mike, das dän se alle gern. Tu ich aber aa gern. Ich mach eigentlich. Der Vinti, merci für die Mitgliedschaft beziehungsweise dein Resub. Habe die Ehre, du, gibt's noch a Kappe von dir? Aktuell nicht, die kemmen erst wieder Richtung Januar, Februar, März irgendwann. Leider nicht. Coop is a Supermarktketten in Italien. Mir dän aa Coop. Was ma mal da kennten, is a Runden DMC. Das is net ganz so stressig und so weiter, aber das is aa langweilig. Am Anfang hab ich en DMC-Mode ziemlich gefeiert, weil ich mir denkt hab, ey, cool, fühlt sich tatsächlich a bissel, aber das ganze Zeig, das du da findest und wenn du stirbst, is scheißegal, das is absolut wertlos. Das Einzige, was ganz witzig is, da gibt's en Waffenkoffer und da sind Skins drin. Und um den wird sich da geprügelt. Is ganz witzig, aber ja. Es is jetzt so schade, dass es so ruckelt. Das is wirklich extrem ärgerlich. Hab ich halt, sobald OBS nicht läuft, hab ich das halt nicht. Bitte. Und da wird man aa nix fixen kennen auf die Schnelle, außer dass mei Spiel halt ausschaut wie en Haufen Scheiße, was wahrscheinlich jetzt wird. Werden ma gleich außerfinden. PlayStation-Spieler raus. Birger, kannst du die anderen Teilnehmer Mikros leiser schalten? Das weiß ich nicht. Ich hab's eigentlich schon leiser geschalten. Der Feind nähert sich. Nutzt diese Zeit zum Üben. Schauen wir nochmal in die Audio. Das is a Test. Ja, du, das is a Test. Das hört sich doch ganz vernünftig an für mich. Hört sich doch für mich ganz vernünftig an, bitte, danke. Wo is denn Sprachchat-Lautstärke? Is schon a bissel laut, oder? Dän ma's auf 50 runner und mei Mikro-Lautstärken dän ma auf 60. Ja, ich glaub, es passt ganz gut so. Sagt's mal allesamt nochmal was, bittschön. Jawohl. Ja. Jawohl. Mahlzeit. Mahlzeit. Ah, ich glaub, es läuft flüssig, gell? Schaut aber beschissen aus, aber das war mir wurscht. Oh, da is was. Nicht! Mir Runden spielt's denn ihr schon, während in die Lobbys so? Ja, also seit 5 Tag das Game, also bin noch net der Beste. Ja, aber wo sind denn dann alle Pro-Gamer? Oh, geil, mein Ping ist schon wieder völlig am Arsch. Ja, ja, Ping, Wind. Da, wegrasiert. Ah, wo? Ja, Alter, wie ruckeln die umeinander, sag. Vorbereitung ist abgeschlossen. Jetzt geht es in die Offensive. Da, dein nackerten Arsch hau ich dir, du Zipfel. Nix reißt und dann war der Ping schuld. Sehen wir jetzt gleich, ob da etwa was reißt. So, Kinder, ich markier uns was Tolles. Das markier ich uns. Nein, das markier ich uns nicht. Da hinten gefällt's mir nicht. Da hinten gefällt's mir nicht. Wir nehmen wieder das da unten. Bitte mit einem Ja bestätigen. Habt ihr nebenbei einen Stream offen und hört's mir so, oder muss ich ingame schmatzen? Am besten du ingame schmatzen, dass wir uns nicht doppelt hören. Ja, ingame wär besser. Ja, ich streng mich an. Ja, sehr. Das kann was werden. Immer auf den Kopf zielen, zur Not in die Kniescheibe, dann passt das. Hallo, Hans! Wo jetzt hin? Ich hab markiert Richtung Safe. Ist markiert. Passt. Apfel, raus mit euch! Raus muss er! Ja, kurz mehr. Da gingen jetzt alle runner. Ah, da gingen nicht alle hin. Aber was mich schon wieder anfucken tät, is, wenn wir wieder auf den Drecksberg rauf müssen, der Drecksberg, der fuckt mich an. In Schweden is auch grün. Am Strand is eigentlich immer schön. Der Strand is was für Noobs. Wenn es nur mit OBS ruckelt, habe ich immer mehr den Verdacht, dass du den falschen Encoder im OBS ausgewählt hast. Ja, ich habe auf alle Fälle nicht den NVENC ausgewählt, weil mit dem ruckelt alles. Wir haben einen Gegner da. Sind wir Team dabei? Wir haben zweimal Gegner da. Oh. Ja, so. Ich lass dich nicht sterben. Das sah schon mal gut aus. War Meisterleistung. War, ich hab richtig Mühe gegeben dafür. Richtig Mühe gegeben. Richtig guter Start. Ja, hau die Scheißsteine, oder was ist denn das? Bei mir ist jemand, glaube ich. Oh, von wo? Da schlag ich die halt. Jawohl! Richtig. Alter, bei mir laggt's so. Ich heb die gleich auf, ich brauch bloß a Waffen. Schaut ihr? Beziehungsweise ich schau. Die kommen nochmal gleich. Boah, leck, da schreckst mich, du. Am Dach oben, am Dach oben. Am Dach oben. Ich hab eh kei Munition net. Es ruckelt umeinander, Alter. Jeder. Oh, bei mir. Ach, Scheiße. Ja, verzieht euch einmal, wenn's kennt. Ja, geh, Alter, das ist schon wieder so lächerlich. Ich hab kei Munition, ich kann keinem helfen. Ich kann da oben keinem helfen. Ich würd sagen, was kannst. Ein Truppmitglied wurde in den Gulag geschickt. Dort kämpft es um den Wiedereinstieg. Ein Truppmitglied ist im Gulag gelandet. Ja, jetzt bin ich allein, jetzt muss ich mich ein wenig konzentrieren. Überleben heißt Wiedereinstieg. Ach, Natz, Mann, ist ja scheißegal. Das kann man. Hab Gulag verloren. Die kommen wieder. Brauch ich nicht hingehen, das sind mehrere wie. Ja, natürlich. Clustermine eingesetzt. Oh Gott. Der Sieg ruht auf deinen Schultern. Beende die Oh. Leise. Oh, gute Runde. Kehrt zur Basis zurück. Ich hab in unserem Rucksack gar kein Ding. Achtung, es wurden mehrere Jetzt tu ich mei Waffen weg. Schade. Schieß. Der Kampf. Das ist der Nachteil einer MMO-Maus, wenn man auf der Seite aus Versehen auf den Einser kommt. Wie es aussieht, haben wir Fuck! Vor allem, wie viel waren denn das? Wie viel waren denn das noch? Zwei hab ich einer genommen! Wenn's zu dritt! Will ich wieder alles allein machen? Das ist ein Wahnsinn! Ein ins Gulag! Spielt der Kani auch mit? Der Kani spielt Super Mario. Clustermine eingesetzt. Da, siehlich. Da, siehlich. Die hat ihn gleich sauber rasiert, die hab ich noch nie hergenommen. Hab ich hingelegt, hab ich mir schon gedacht, der wird einfach dumm reinlaufen. Da hat's gleich pff, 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 und dann aber hin. Oh ja, ja, die ist nicht schlecht. Die ist nicht schlecht. So, jetzt müssen wir da einmal ins Gulag rein und dann hol ich euch alle wieder. Werd schon sehen. Werd schon sehen, es wird absolutes Pro-Gaming. Wahrscheinlich eher nicht. Ich streng mich an. Scheitert und meine Hunde laben sich an euren Knochen. Easy. Rüstung gebrochen, zusammengeschossen, easy. So, da sind wir. Wo gehen wir? Was ist der Isaac? Haben wir noch einen Dingauftrag? Haben wir, den nehmen wir. Easy. So, jetzt erklär ich euch einen absoluten XP-Cheat. Aber was heißt ein Cheat? Das ist mehr ein Exploit. Also, du nimmst den Kronenauftrag. Nein, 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 nix safe, der dauert zu lang. Ich nehm den Kronenauftrag. Während dem Kronenauftrag kannst du Stashes aufmachen. Das heißt Kassen, Arzneimittelschränke, Kisten und so weiter. Dann tickt es jeweils 10 Sekunden schneller runter. Wenn der abläuft, kommen alle wieder ins Leben. Aber da gibt's einen kleinen lustigen Trick. Wenn du in der letzten Sekunde eine Kiste aufmachst, dann kriegst du das 10-fache an XP. Und gleichzeitig die Waffen auch, die du in der Hand hast. So kannst du mit einer Runde Warzone. Und jetzt mal, die lassen wir da herunten. Vielleicht kann ich's euch sogar wirklich zeigen, wenn keiner kommt, der mich da schießt dabei. Jetzt pass auf. Oh, da einer draußen. Na, nicht feindliche Drohne. Na, nee. Wo ist der Treppenaufweg, Kruzifix, in dieser Scheißbude? Willst du mich verarschen? Wichsspiel! So. Jetzt hätt ich gerne Waffen oder irgendwas, damit ich mich wenigstens wehren kann. So, jetzt tickt das Ding runter. Ja, genau, 10 Sekunden runter. Das ist noch nicht der Bug, aber leise. Die Nade, wenigstens erkennt sie jemand. Was für feinstes Pro-Gaming das das war. So, jetzt gehn mer mal oben. So, für das kriegen mer 10 Sekunden gutgeschrieben. Pass auf. So, da kriegen mer. Das kriegen mer. Schon wieder feindliche Drohne. Kruzifix. Da, wenn jetzt vier Leut auf mich zukommen, bin ich halt anders gefickt. Aber wir werden sehen. So. Irgendwo. Haben wir da nicht eine Kisten gehabt? Ja, die Kisten merken wir uns. Und ich glaube, dass die Drohne bei mir in der Nähe ist und da vorne am Shop. Aber da geh ich jetzt mal hin, ich kann nämlich, glaub ich, schon einen einkaufen. So, wir haben noch 2 Minuten. Kannst schon mal einen wieder einkaufen, so Safety. Weiß ich schon, weiß ich schon. Aber ich trau mich nicht am Shop viere gehen, weil da wahrscheinlich Leut sind. Oh, geht sogar. Ich kauf einfach den ersten, weil's mir wurscht ist. So, vielleicht haben wir da noch ein paar Stashes herin. Nö, eher nicht. Kistige Kiste! Kiste, Kiste. Ja, da ist alles schon gelootet, aber das ist ja auch nicht schlimm. Gut, Minuten 35 brauchen wir noch, dann zeig ich euch, was ich mein. Ich hab jetzt, was hab ich da für Waffen? Was ist das für Waffen? Ein PDSW. Ich weiß leider nicht, auf was für einem Level dass ich die hab. Minuten 20 müssen wir noch aushalten, bevor jemand kommt und uns wahrscheinlich umbringt. Aber da hinten ist ja alles gelootet. Gehen wir lieber nochmal zurück. Und in den oberen Stock rein. Vielleicht ist da noch was herin. Ja, da kriegen wir noch mit 10 Sekunden. Was hab ich für Waffen? Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt. Ja, genau. Sehnesachen kann man noch aufmachen. Das hier 39 Sekunden noch. Und in der letzten Sekunde machen wir die Kisten am Ende des Dings auf. Falls jetzt da mein Mate hinlauft, bitte nicht die Kisten aufmachen, das wär ganz super toll. Haben wir da noch was zum Öffnen? Oh, wir müssen mal runter. Also, jetzt passt auf. Meiski so, das ist jetzt speziell für Leute, die schon wissen, um was das geht. So, wir haben noch 15 Sekunden. Und in der letzten Sekunde, da ploppt jetzt dann ein XP auf. Und in der Sekunde öffnest du die Kisten und dann schaust, was mit die XP passiert. 5, 4, 3, 2, 1, 0. XP, drückst drauf und aus 6000 werden 13.000 XP. Und die landen jetzt auf deiner Waffen. Kriegst einen Haufen Geld, gleich wieder herin. Und lustigerweise hast du jetzt einen Multiplikator im Hintergrund, im Knack, wo du so viel XP für jeden Scheißdreck kriegst, dass es absolut lächerlich ist. Klingt jetzt erstmal behindert, sehen wir dann, wenn das Spiel vorbei ist, wie viel XP das das gibt. Dazu gehen wir an den Shop hin und kaufen wir so viel Platten, wie wir können. Da liegen übrigens, es liegen 3 Millionen Platten vor dem Shop, wer welche braucht. So. Und normalerweise müsstet ihr jetzt auf derer Waffen so viel XP nach dem Spiel kriegen, dass es nur noch schön wird. Ich bin mir aber nicht sicher, ob ich da die Waffen nicht schon gelevelt hab, weil's nix angezeigt hat. Normalerweise zeigt's dir das so viel. Pro-Leveling, I see. Ich weiß, vielleicht ist das schon patcht worden. Weiß ich nicht. Wir können den Safe-Auftrag machen. Wer ist denn blau? Nasty, vielleicht kannst du bei dir den Safe-Auftrag annehmen. Das Team ist in der Sicherheitszone. Jo. Und dann machen wir den noch und dann kaufen wir uns unsere Loadout-Waffen. Oh, das ist ja meilenweit. Na gut, ausschwärmen. Rücke vor und sichere sie. Ausschwärmen! Wer ist denn blau? Schwierige Frage ans Vollbier. Ja, jetzt bin ich. Ich hab immer nur bloß a Pistolen. Habt ihr noch irgendwas rumliegen? Da haben Gegner, ich bin fast down. Zwei knocked. Ja, knock nur weiter. Das war nicht schlecht, weil ich nämlich gleich down bin. Und ich kann mich nicht wehren, weil ich keine Waffen hab. Oh, fuck. Oh, die haben einen meilenweit da hinten. Ich schau, dass ich komm. Bringt eigentlich das Stim Run Speed oder irgendwas? Wie viele Leute haben wir noch? Oben auf dem Dach. Hinten alle. Ja, ja, ja. Drei. Einer knockt. Einer knockt, mir kann ma pushen. Ich hör se. Wer Granaten hat, aufs Hausdach raufschmeißen. Cluster. Cluster nähert sich, Cluster kommt. Top den, weg, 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 den anderen. Cluster kommt. Wie lang geht denn der scheiß Cluster-Dreck? Ach, was ist denn der Clusterschlag überhaupt? Wie lang geht denn der? Der rennt draußen umeinander. Wie kommen jetzt da raus? Ich hab schon gesehen, ich hab schon gesehen. Ich hab keine Muni. Keine Muni. Dann zurück. Fuck, den hab ich nicht gesehen, weil ich nicht aufgepasst hab. Kruzifix! Weil ich links unten auf meine Mates schau, ich Trottel. Mei, oh mei, oh mei. Und das ist halt das. Du kannst halt nicht mit dem scheiß Ingame Voice da, mit dem Push-to-Talk, da krieg ich's Kotzen. Da krieg ich das Kotzen, da kannst du nicht anständig spielen. Ich brauch eigentlich, ich brauch einen vorgefertigten Squad, der mitspielt und wo nicht keiner weiß, was der andere tut, wo jemand ist, und das ist einfach scheiße. Es ist einfach scheiße. Gustl, wer da draußen springt da nochmal an. Links, links, ich mag halt in deine Schmatzen. Nein, links von dir. Gustl, links von dir springen zwei Leute umeinander. Aber sag's keinem. Der Feind hat uns geschlagen. Aber Meine sehr geehrten Damen und Herren, ich bedanke mich fürs Mitspielen. Schade. Hey, darf ich noch einen grüßen? Ja, hau rein. Den Simon grüß ich. Es gibt viele Simons auf diesem Planeten, aber das hier ist ein Ja, Bauer Simon. Bauer Simon. Passt, Jungs, macht es gut. Passt. Also, servus. Außerdem, der Bug funktioniert nicht mehr. Da müssen jetzt 60.000 stehen oder so. Bug funktioniert nicht mehr. Neue Sicherheitszone gefunden. Was? Spiel mit Party verlassen, Spiel ohne Party verlassen, Spiel verlassen, Spiel, nein, nicht Spiel beenden. Da geht schon noch nicht. Zurück zum Spiel. Was, was wir jetzt mal probieren? Sollen wir mal Solo machen? Ich hab noch kein einziges Solo nicht gespielt. Möchtest das Spiel beenden? Ja, ich möchte das Spiel beenden, aber nicht ganz. Gibt's was, nennt sich Teamspeak. Boah, leck Rakete, Alter. Krass. In was für einem Jahrzehnt bist du hängen geblieben? Teamspeak, Alter. Backseat Gaming par excellence. Da gibt was, nennt sich Teamspeak. Muss ich zufällig näher ran ans Teamspeak, oder wie ist denn das genau? Kannst du mir das mal erklären? Wie läuft das, Rakete? Was denn? Reimt sich Rakete auf René? Bin mir nicht ganz sicher. Weiß nicht, Digi. Mach doch auf deinem Discord. Ja, das ist ja nicht so einfach, bis ich rausfind, wer im Discord, wer ingame ist und so, da krieg ich einen Schlaganfall. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn! Ja, wie tun wir jetzt da? Wie tun wir jetzt da? Ich weiß nicht, Teamspeak hat man mit Modem genutzt. Irgendwann mal. Mach doch auf deinen, haben wir schon gesagt, Rakete ist gleich René. Warum nicht gleich Roger Wilco? Drum Teamspeak, richtig. Nein, die Ersten im Discord können mitspielen. Das ist aber dann, bis ich die find, bis ich weiß, wie die im Ingame heißen. Da kriegst du einen Schlaganfall. Da kriegst du einen Schlag. Ist von meinem Haussquad noch jemand da? Wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich eher nicht. Hilft nicht. Hilft nicht, ich hab euch versprochen, es gibt Community-Zocks. Vielleicht tun wir am Schluss noch ein Solo. Solos ist halt komplett Cancer. Solo ist halt komplett Cancer. Wir Freundesanfragen. Jonas, annehmen. Der Muschelkelch, so, so. Er möchte auch mit mir befreundet sein. Haben wir nicht vorher schon einen Ring gehabt? Ich weiß nicht. Der Dampfi wird in die Schicht wangeln. Das ist richtig. Hab ich das jetzt angenommen da? Weiß nicht. Ist mir wurscht, da werden jetzt drei Leute eingeladen und dann ist er Ruhe. So, tu mir da her. Social. Social möchte ich. Da möchte ich. Social. Freunde. Wen laden wir rein? Wen laden wir rein? Ich weiß es auch nicht. Jetzt pass mal auf, wen haben wir da? Alles über da, wen haben wir da? Der Cryptic Predator, den lad ich jetzt einfach mal ein, kann man nicht einladen. Wen haben wir da? Einen Domi haben wir schon gehabt. Darkness haben wir auch schon gehabt. DJ Miski. Dark Wolf. Ja, tut jetzt mal Leute mit Level 100 her, die vielleicht schon mal zwei Spiele gespielt haben in ihrem Leben. Der Dreier, der Bayer, ne, den kann man auch wieder nicht einladen. Der Don Bromillo, das hört sich ganz vielversprechend an. Der Monarch. Nehmen wir auch. Und dann nehmen wir noch, pass mal Obacht, wir nehmen noch Dr. Gonzo. Dr. Gonzo ist ein guter. Ich habe meinen Anwalt bei mir. Feuerrabe, fix, Alter, Flausch, Flausch. Wen hammer da? En Gustl, wen hammer grad gehabt? Feo, Gstatte. Wen hammer da noch? Wir hatten da, da hammer noch en E-Boy, der Hardy. Einer mit dir. So, jetzt bin ich gespannt. Einer is schon herin. Wer is schon herin? Man sieht's ja wieder net, weil da wieder keine, weiß das eh. DJ Miski is doch der Muck, oder? Weiß ich net. Weiß net. Hast net Bock auf Kampagne? Kampagne hab ich offstream fertig gespielt. Der Don Bromillo! Hey Bromillo, Sepp, hast du dei Headset schon wieder in de Hosentaschen oder was is da los? Walle! Walle! Ah, PlayStation Controller! Oh Gott, bitte net ins Mikrofon ummachen, ich krieg en Schlaganfall. Alles gut. Wer is noch herin? Da is, oh, da hat jemand ein Headset. Das is schon mal Gold wert. Wer is noch herin? Ich seh's leider net. Der Monarch. Der Monarch. Habediere. Jetzt hab ich grad noch eine Anfrage gekriegt von irgendjemandem. Das is der Letzte, den ma einladen. Wird jetzt der, Scheiße, jetzt hab ich den Namen vergessen. Ja, Pech gehabt. Bavarian Punch. Ich verstehe euch so schlecht. Ja, da geht's uns genauso. Bitte einfach net aufs Mikrofon drucken, du rauscht wie Sau. Was is? Jetzt is einfach Späh abgehackt. Ich rast aus mit diesem scheiß behinderten Drecksspiel, Alter. Ich starte das Spiel nochmal. Das is mit der nächste Grund, warum ich das Spiel net streamen will eigentlich, weil nix geht und es is ein Rumgeschiss und keine Ahnung. Und wenn, dann wirklich nur mit einem eigenen Squad einmal. Keine Ahnung. Das können wir am Wochenende vielleicht einmal machen. Fritz, dein Euro hab ich übersehen. Der Birger, wie läuft's in der Wirtschaft? Du, eigentlich gar nicht so schlecht. Gar nicht so schlecht. Ich hab auch den Eindruck gehabt, als wär die Performance jetzt besser während dem Stream. Aber das Spiel schaut auch ein bissel beschissen aus, aber das is mir wurscht. Dann spiel halt was Vernünftiges. Du, Warzone is eigentlich ziemlich geil. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich hab sehr viel Spaß damit. Aber halt net mit random Leuten, die irgendwo umeinander gurken und ein Headset in der Hosentasche und im Hosendirndl drin haben. Hey, Birger, sag einmal Mu. Mu. Deine Mama ist eine Kuh. Was tut er da den leichter Birger? Weiß ich nicht, was das für eine Frage sein soll. Geil, wie manche einfach einen Mic bei 160 aus dem Autofenster halten. Für den günstigen Preis läuft das Spiel echt flockig. Leute, das Spiel kostet nix. Aber sagt es keinem. Macht euch ruhig drüber lustig, was das Spiel kostet, aber es ist halt einfach umsonst. Ich weiß nicht, das ist kein Argument. Oh! Auf einmal hagelt's die Freundesanfragen, hast du das gesehen? Mich würd's ja nicht wundern, wenn das. Oh, jetzt muss ich Shader-Optimierung machen da oben. Siehst du, das ist bei 1%, super. Annehmen. Nimmer. Oh! Jetzt kommen endlich die. Mich hat's schon gewundert, warum's so wenig Freundesanfragen sind. Jetzt kommen offensichtlich die richtigen, oder was? Ja, herzlichen Glückwunsch. Mir selbst. Hey, DC Domi, danke, dass Sie mitspielen dürfen. Ja, selbstverständlich, Alter, danke, dass Sie mitgespielt haben. Wir haben ordentlich gecarried, so schaut's aus. So, gehen wir mal Warzone rein. Ich weiß jetzt auch nicht. Ja, deppert sei oder spielen, das war die Frage, du Depp, du Sepp. Ich weiß nicht, was das für eine Frage ist. Also, ich versteh nicht, was du sagen möchtest. Bildet ganze Sätze, dann kann ich euch vielleicht antworten. Freunde! Wen lad ich jetzt da wieder ein? Weißt du, was ich jetzt tue? Weißt du, was ich jetzt tue? Aber wenn ich aufmach, dann kommen mehr wie vier Leute rein, oder? Weiß nicht, Digi. Freundschaftsanfrage. Dreckiger Dan. Den hab ich schon mal gelesen. Ein Sufferl haben wir? Der Kili hat mich vorher vollgelabert mit „Nimm mich“, dann nimm ich dich erst recht nicht. Da haben wir einen Query, da haben wir einen Gandalf. Weil bei jeder Freundesanfrage bleibt das Spiel kurz hängen. Es ist so schlecht, Alter. Da und der Schurl, jetzt, wenn's die nur gescheit geschrieben ist, kann ich die suchen. CHURR. U. U, U, R. Ah ja, du bist doch natürlich nicht in meiner Freundesliste, das war zu einfach. Vollbier in die Suchmaske, geht das? Wow, beste Suche ever. Birger, eine Frage hab ich noch, bevor ich gehe. Wie läuft's mit dem Oachkatzl? Und jetzt habe die Ehre bis Mika. Oachkatzl pickt schon dran. Wen haben wir da? Der Motzog. Da schau hin, sag mir auch was. Motzog, da ist der Motzog, lad ihn ein. Was bist denn du für Level, Motzog? Okay, Motzog mit Level 8. Ja, Motzog. Weißt was, ich tu dich trotzdem ein, weil's mir wurscht ist. Da, ich weiß es auch nicht. Das Menü ist eine schier eine Katastrophe. Das ist unglaublich. Der Motzog, nein, lass das mal. CHU, kann ich nichts mehr tippen, CHU. Ja, Shirley, seh ich leider nicht. Das ist der Miablo. Hab ich dritt. Ja, ich konn da leider kei Einladung schippe. Ihr kennt's mir schreiben, was ihr wollt. Da kennt's euch, weißt, was ich jetzt tue? Da haben lauter Flüsterer. Kann ich rechtsklicken mal, ich kann nix mehr. Das Spiel ist so schlecht, das ist unfassbar. Birko! Irgendwie klemmt mir bei den Mikes mei Vorhaut. Was? Die klemmt, glaub ich, bei einem jeden. Ich weiß nicht, wie ich es muss. Es ist so schlecht. Es ist so unterirdisch schlecht gemacht alles. Ja, Mister Destroyer, das ist schön, dass du dich gefreut hast, aber ich kann dich nicht einladen. Ich kann dich nicht einladen, weil ich dich nicht in meiner Freundesliste find. Ich kann dich nicht einladen. Weißt du, was ich jetzt tue? Ich mach jetzt auf. Ich mach jetzt einfach, wie macht man das? Fang von unten an. Zintel. Alter, weißt du, wie lang mei Listen ist? Siehst du das? Mal ganz ehrlich, welches dämliche Arschloch hat entworfen, wie man seine Freunde durchscrollen kann? Ich seh maximal vier Freunde in einer Liste. Was tu ich jetzt, wenn ich 139 hab? Soll ich jetzt mein Leben lang so durchscrollen? Und bei jedem, wo ich mit dem Mauszeiger drüber geh, fangt das Ruckeln an. Da steht gar kein Name mehr dort. Ich wir narrisch. Was ist die Alternative zur Gitteransicht? Ja, die große Gitteransicht, dann seh ich drei Zeilen. Herzlichen Glückwunsch. Ich seh aber nimmer dahinter, wer es ist und was für Level das er ist. Oh, ich bin in der Party eingeladen worden. Super, jetzt sind wir da zu zweit drin. Das hilft mir bloß nicht weiter. Kann ich jetzt da Leute einladen? Weiß ich nicht. Jetzt pass Obacht. Wir nehmen da noch. Ich scroll jetzt einfach mal hoch. Hab ich die Ehre, kann ich da bei dir Leute einladen? Ich weiß es nicht. Ich nehm jetzt einfach nochmal den Don Promillo, den haben wir grad schon gehabt. Und nochmal in Party einladen. Ich hoff, das haut hin. Und dann um Gottes Willen druck auf Start, weil ich narrisch wir. Es ist unspielbar, diese Scheiße mit mehreren Leuten. Das ist unfassbar. Bin schon drin. Wir haben zu fünft. Herzlichen Glückwunsch, wieso sind wir jetzt zu fünft? Oh, irgendeiner ist gegangen. Der Destroyer ist jetzt gegangen. Wieso ist der Destroyer gegangen? Weiß ich nicht. Bereitschaft. Jawohl, wir haben, glaub ich, drin. Wer immer Leader ist, bitte druck einfach auf Bereitschaft, okay. Geht's soweit? Ich glaub, es funktioniert. Spielersuche gescheitert. Dann gleich nochmal. Damit nichts passiert. Wer zur Hölle ist der Tom? Gute Frage. Das Spiel ist so im Arsch, das ist unfassbar. In der Lobby passt nix. Das ist nicht mein Operator, das ist zwar meine Waffen, alle haben die gleich. Das ist so schlecht, das ist unfassbar. Es ist so schlecht. Warum joinen jetzt Sagt mir die ganze Zeit, es sind zu viele Spieler für diese Liste. Ja, es joinen ja die ganze Zeit irgendwelche Leute rein, weil du wahrscheinlich dein Ding öffentlich hast. Das ist natürlich jetzt blöd. Ah, Bullshit. Ja, warte, ich stell schnell um. Warte, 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 ja, das ist. Gebt's ihm ein wenig, gebt's ihm ein wenig. Sorry. Nur die Ruhe. Eins spielen wir heute schon noch. Komm, jetzt, jetzt. Mindestens. Eins spielen wir heute. Ja. Ganz vielleicht. Jetzt machst Geschlossen. Ja, genau. Geschlossen, nur per Einladung. Und irgendeinen wirfst jetzt da aus. Ich weiß nicht wen, das entscheidest jetzt du. Hauptsache, Gott sei Dank muss ich nicht da. Aber bitte nicht mich, das war kontraproduktiv. Ein bissel, ja. Weil ich find's jetzt so geil, das ist mein Operator, ich stehe aber daneben, da steht mein Name drüber. Mal die Leute, die da drin sind. Herzlichen Glückwunsch. Alter. Herzlichen Glückwunsch. Das Spiel macht's nicht. Drin. Guardian. Was? Ei, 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 ei. Ja, ich fürchte, der Fredel war der Letzte, der eigentlich nicht einerkehrt. Ja. Fredel, geh bitte selber aus, ich bin. Das ist echt. Tut mir leid, Fredel. Fredel, raus mit Fredel! Habe die Ehre. Okay, bye, Fredel. So, ja. Vielleicht kommen wir jetzt, das war super. Schauen wir, hoffentlich. Das Menü ist so beschissen. Schaut schon besser aus. Das Menü ist so beschissen. Versteht sich. Schaut schon besser aus. Ah, Mikrofone sind auch einigermaßen okay. Passt. Nice. Morgen machen wir Leberkäse, weißt. Das wollte ich hören. Name im Game kennt den keiner. Ich weiß nicht, wen du meinst, Mister Walker. Mister MRX! Ich sieh, das Spiel bleibt erstmal im Karton. Du, wenn du mit deinen Freunden spielst, hast keine sicher ein Problem. Aber wenn du halt instant Freunde sind, du kannst es ja gerne mal probieren, ob du instant 20 Freundesanfragen annimmst, ob dann die Lobby bei euch noch geht. Das Problem hast du normal nicht. Du joinst bei deinem Spezi, der drückt auf Play, los geht's. Shop. Aus. Aber generell, das ganze Menü und so ist absolute Katastrophe. Stop it. Ah. So laut. Wieso sind wir jetzt mit 150 Leuten im Chat? Tja. Was soll denn das? Hättst du mal Lobby-Audio ausgemacht. Du musst, ja, genau, Lobby-Audio aus. Das hab ich auch sehr schmerzlich festgestellt, wie's losgegangen ist, ja. Jetzt kannst du dem kleinen Kevin, kannst du Ich spiel Warzone 14., also ich bin halt noch neu drin. Aber jetzt war schon wieder jemand, der nur carried. Naja, wird schon noch. Hauptsache reincarryen. Jetzt rauchen wir mal noch eine und dann sehen wir schon. Warum ist er so hohes Level? Warum bin ich so hohes Level? Hallo, ich bin Pro-Gamer, was redst du denn für einen Kack? Ja, weil ich halt am Wochenende gespielt hab. Wo wir viermal gewonnen am Wochenende. Und wir sauber reinrasieren, wenn wir nicht komplett planlos umeinander laufen. So! Ich möcht nur Headshots sehen und einen Sieg möcht ich sehen. Oh. Passt gut. Daneben gesegelt. Können wir uns da festhalten? Ja, können wir. Haha! Ah! Ah! Oh. Autschen. So, da schlagen wir irgendeinen. Irgendeinen da schlagen wir. Da, ihn da schlagen wir. Pass auf. Und da schlagen wir. Ich bin jetzt da so her. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel! Zauberhaft. Wie bekommt man deinen Operator? Der ist im Battle Pass. Vorbereitung ist abgeschlossen. Jetzt geht es in die So, nochmal schnell sterben. Da hat's a Horny Bonk gegeben. Wo hinten? Ja, bitte den Chat von deinen Kollegen, aber viel zu laut, viel zu laut. Ist recht, ist recht. Dann drehen wir's noch weiter runter. Wo ist denn die Lautstärke? Also, Sprachchat-Lautstärke, der macht 30. Also jetzt muss wirklich gescheit leise sein. Der kommt in Death Counter. Wieso kommt denn der in Death Counter? Der zählt nicht. Der zählt nicht! So, oh, scheiße, ich muss was markieren. Da hinten jemand. Wo soll man hin? Hab ich markiert, rechts außen in dem Militärzelt, da drin ist gern sehr viel Loot. Passt. In Flugrichtung, bitte rechts das Flugzeug verlassen. Mal rundrum. Da geht einiges mit mit uns. Ja, ich seh's. Sollen wir da hergehen? Ein bisschen davor. Vollgas rein und schlägern. Okay, passt. Alter, leck. Kommt eh nur die halbe Map mit, aber okay. Wir springen eher weiter rein als an den Rand. Die anderen landen schon in dem Militärzelt, da unter uns sind vier Leute. Halt. Eher da hinten. Okay, bin beim Zug. Schauen wir mal. Jetzt segelt die da dann. Wieder eine. Alle Ziele im Einsatzbereich aus. Ah, es gibt Leute, die haben sich schon da rennt. Einigermaßen schauen, dass wir zusammenbleiben, weil die da gleich rumkommen. Mhm. Komm zurecht. Wir haben feindliche Safes mit hochwertiger Ausrüstung ausfindig gemacht. Sichere die Inhalte. Seh noch keinen. Ah, jetzt bin ich deppert zum Gehen auch noch. Einer, einer. Soll ich den noch gleich mitnehmen, oder? Zwei gebrochen. Bin auch gebrochen. Die schießen schon zurück, gell? Zwei gebrochen. Boah, schreck mich nicht so, sorry. Alles gut. Ich hätt ein Radar. Ich weiß nicht, bringt's uns was? Ja, ja, mach hoch, mach hoch. Nicht, dass uns Da vorne im Zelt ist markiert. Bissel verteilen, wenn wir alle so auf einem Haufen stehen, werden wir bloß auseinander. Im markierten Zelt, der ist One-Shot. Ah, rechts! Ich bin encircelt. Der Schuss. Boah, leck. Luft, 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 Luft. Au, au, au. Mein Gott, du Mongo. Ich seh wen an dem Zelt. Oder lauft der, der kommt zu dir, Bigger. Der ist direkt vor mir. Hab en. War weg. Wenn es überlebt, steigt es wieder auf. Hinter uns. Weg. Weg, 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 weg. Ich brauch Platten. Ich kann so net weiterkämpfen. Hinter der roten. Weg, weg, weg. Schauen wir, dass wir wegkommen. Hinter dem roten Kasten. Ich probier, dass wir wegkommen. Ich hab keine Munition, ich hab keine Platten. Festungen lokalisiert. Die Ziele sind auf der Taktikkarte. Nein, und das mein ich mit der scheiß Push-to-Talk-Scheiße. Ist im Gulag gelandet. Überleben heißt. Ich schau, dass ich Kohle dazu bringe und irgendetwas mitnehme. Das schaffen wir. Außerdem ist Gulag auch noch. Ein Trupp wurde in den Gulag geschickt. Dort kämpft es um den Wiedereinstieg. Einen haben wir ja noch genommen, das ist schon nicht so schlecht. Aber die werden nicht wissen, wo ich bin. Truppmitglied wurde gebraucht und ist nicht mehr bei uns. Es bleiben noch zwei Safes. Die sind zu viert da hinten. Muss weg hier. Ey, wie kommt man aus der Halle außer? Fuck, die Wichser kommen halt da um. Ja, wie viel Geld ist denn da drin? Teammitglieder sind noch außerhalb der Sicherheitszone. Muss weg, muss weg. Ich hab so viel Kohle, ich kann euch alle einer kaufen. Schickt euch mit dem Stern, damit ich an den Shop hinkomme. Okay, da kommt einer. Vorsicht, hinter uns an die Hallen sind mindestens drei oder vier Leute. Geht's bei dir? Bin ich mir nicht sicher. Die verfolgen mich hundertprozentig. Besten Dank. Ah, danke. Drohne kommt. Nein, sie kommen nicht. Sie kommen nicht. Wir können uns Zeit lassen und Zeug kaufen am Shop, wenn's ist. Geht's beim Bürger? Ja, sollte gehen. Self-Res kaufen? Nein. Schaut's auf die Minimap, wo die anderen sind. Die kommen jetzt gleich aus dem Süden raus. Kommt man da auf? Wie kommt man da auf, ey? Ja, da soll sich irgendein Arschloch auskennen in diesen scheiß verwinkelten Kackmaps. Bleibt's nicht zu lang allein da im Süden unten, weil die alle vier gleich kommen. Ich hab noch keine Waffen nicht. Ich auch nicht. Beste Voraussetzung. Nur zwei komische Granaten. Los geht's. Jeder tragbar ist er da irgendwo. Okay, Sniper. Oh. Ich schau bloß, wo die anderen umeinander wuseln. Müssen schon irgendwo sein. Munition hab ich genug, Platten hab ich auch genug. Mehr braucht's nicht. Müssen noch da sein, das gibt's nicht. Und die müssen da durch, das tät mich wundern, wenn die nicht zum Shop wollen. Ich hör Leut, ich hör Leut. Wer ist denn hier? Markieren. Irgendwo haben sie Airstrike oder so einen Scheiß gemacht. Markier mal, wo du jemanden gehört hast. Ich kann's nicht gescheit sagen, ich hab nirgends so ein komisches Surren gehört. Die Zeit ist um. Auftrag gescheitert. Oh, leck. Das war wahrscheinlich in der Entfernung. Warte mal. Ziel markiert. Oh, das ist bei mir. Der Fliegende ist cracked. Ja, zusammengehen, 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 die kommen zu viert durch die Hallen, durch die großen. Machen eigentlich meine Granaten Schaden? Nö, gibt kein Team Friendly Fire. Okay, gut. Nur dir selber. Ja, passt. Es ist da eine totale Scheißposi, weil wir nicht wissen, von wo das kommen. Ja, genau. Kann ich mit zusammen. Wa? Da ist noch da. Hinter dem Ding. Platziere Sonar. Brauche. 60. Oh, fuck. Cheers, Kumpel. Merci. Leise blatteln, die han immer noch da draußen. Digga, unter uns. Granate. Nein. War das draußen? Einer knockt. Ah, sorry. Raus aus der Scheißbude da. Nein. Macht's mal die Tür auf. Ja. Noch einer knockt. Noch einer knockt. Woher weißt du, dass ich... Vergiss es, woher weißt du, dass ich da komm? Woher weißt du, dass ich da komm? Halt bloß die Fresse, du Vollspast, vergiss es! Wie viel muss ich noch umbringen von denen Mongos? Waren mindestens noch drei. Ja, der macht uns das schon noch. Ja, glaub ich auch. Hopp, warten, ich muss einirasieren. Ich muss ein bissel ragen und einirasieren. Ärgerlich. Ja. Fuck! Einmal vorbei. Sorry. GG. GG. GG, zwei Drittel haben wir überlebt. Merci fürs Mitspielen. Der Riso. Ich wünsche eine gute Nacht. Eine gute Nacht und merci fürs Zuschauen. Jo, GG. Passt. Schönen Abend. GG. Ciao, ciao. Servus. Alter, du fickst die Typen ja aufs Übelste. Ich mein, ich komm mir mit dem Spiel net aus, aber es sterben ziemlich viele Leute. Deswegen bin ich auch ein bissel leicht angeraged, weil wie viele Leute hat jemand mitgezählt? Das krieg ich noch nicht, wie viele Leute hab ich jetzt da knockt? Wie viele Leute hab ich jetzt da knockt? Mindestens drei. Mindestens. Vielleicht sogar vier. Und einen hab ich gefinisht und die anderen klauben sich halt ständig wieder zusammen, weil wir uns alle einzeln umbringen lassen. Immer eine und Ding. Ich mein, keine Ahnung, ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. Sollen wir mal ein Solo noch machen zum Schluss? Sollen wir noch ein Solo machen? Nein, nein, sollen wir noch ein Solo einrotzen? Ich weiß nicht, ich hab noch nie ein Solo gespielt. Ich wollt mir eigentlich das einzige Solo, das erste und einzige Solo, das ich wahrscheinlich spielen werde, wollt ich mir eigentlich aufheben für Alt, Fett und Langsam 2. Hau Solo nei! Hauen wir mal Solo nei. Ich weiß ja gar nicht, da muss man halt wahrscheinlich auch ganz anders spielen. Wahrscheinlich. Also gut, Press F für alle, die mitgespielt haben. Bussi aufs Nussi. Merci fürs anständig Auffüllen, merci fürs Mitspielen und leave a like if you like. Es ist halt einfach schwierig. Es ist halt so schwierig, weißt, wenn ich mit meinen Boys unterwegs bin, dann wird geredet, da wird gesprochen. Da ist einer, da ist einer, da werden Leute markiert. Da gibt's, wir gehen mal alle da hin, wir gehen mal alle da hin und irgendwie weiß ja jeder von selber, was er grob tun muss und so. Aber ist ja gut. Press F for Solo Schwarzschimmel. Nix Schwarzschimmel, wir nehmen nur Killaufträge, wir ficken mir's alle. Einfach eine, einfach eine. Also, für die Leute, die vielleicht nicht so ganz gaming-affin sind, Solo bedeutet, wir waren jetzt immer zu viert unterwegs, jetzt spring ich da allein rein und hab 150 Gegner. Es ist Free for All im Prinzip. Da bin ich jetzt gespannt. Schauen wir mal, was rausgeht. Wahrscheinlich werde ich einfach nur dreckert sterben, wir werden sehen. Aber gut. Dann mal streamen mit die Boys. Ja, let me know. Ja, du, aber die komplette Lobby wird dermaßen abschimmeln. Das ist mir wurscht. Für was gibt's ein UAV und für was gibt's ein Radar? Ist mir wurscht. Für das gibt's ein Radar, Kinder. Alle 5 Meter von Shop. Auftrag, Shop, UAV, Kill. Auftrag, Shop, UAV, Kill. That's the game. Los geht's. Da kommen jetzt die Stream-Sniper. Glaub ich nicht. Glaub ich nicht. Streamen mit de Boys, ab in den Chat, plus eins. Da muss ich se halt amal fragen, ob se da am Montag auf die Nacht Zeit haben, aber mit denen, wo ich da spiel, die haben halt erst halbe spät, spät Zeit. Mit denen haben wir eh schon mal gespielt. Das haben wir auch schon mal gestreamt, da haben wir ein Community Battle Royale gemacht, aber das hat so krass geruckelt und vor allem die Internetleitung hat's nicht gepackt. Ja. Aber mir kriegen wir auch oft aufs Maul, ja, so ist's nicht. Das ist jetzt nicht so, dass mir nur die absoluten Pro-Gamer sind. Aber da war jetzt mehr gegangen. Die hätten wir rasiert. Also die, gegen die wir jetzt da gekämpft haben, die hätten wir wegrasiert. Und zwar ganz anders. Schnurzelpurzelchen, hau Tritterli, bin jetzt auch da, Nachschau-Squad. Ich grüße den Nachschau-Squad ein zweites Mal. Und ich hoffe, Sie sind gut genesen oder auf dem Weg dorthin. Wir wissen alle warum, aber ich sag's jetzt nicht. Battle Royale ist nur PUBG gut, find ich, aber lecker, der PUBG. 2018 möcht ich sein Battle Royale zurück. Warzone ist schon geil. Es ist geil, es ist halt, mei, die Lobby ist halt absolute Kotze, aber gut. So, ich muss mich jetzt drauf, ich bin, oh Scheiße. Ich bin auf alle Fälle solo, das ist übrigens der Warm-up. Ja, die ersten 60 Sekunden, da spielt ja jeder ein wenig und springt ein wenig umeinander und so weiter und so fort. Und dann geht's los. Springen wir aus dem Flieger. Wahrscheinlich bringt mich der Erste sofort um. Schauen wir mal, ob wir den erwischen. Tatsächlich erwischt man den, ne? Lol. Wie weit muss man vorhalten in Warzone? Ich weiß es auch nicht. Ah, der, glaub ich, hätte getroffen. Er hätte treffen können, Kinder. So, jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich gespannt. Da schau her, landest in Katar am Fußballplatz. Jetzt bin ich gespannt, wie lang das die Runde geht. Also, was tue ich? Ich glaub, ich nehm das da, arbeite mich nach Norden zum Shop vor. Da werd ich aber wahrscheinlich nicht allein sein. Fürchte ich. Oder da her, vielleicht da das Militärzelt, oder? Nehmen wir den. Ah, den nehmen wir. Nehmen wir den, den kriegen wir. Den kriegen wir, das ist eine gute Posi. Gute Posi. B rushen. Kriegt man. Mir taugt der DMZ-Mode, hätt ich nicht gedacht, ehrlich gesagt. Du, der hat mir auch ein, zwei Tage lang taugt, aber dann wieder relativ schnell langweilig, muss ich ganz ehrlich sagen. Da ist einfach zu wenig PvP. So, schauen wir mal, wie da alles hingeht. Wir werden sehen. Oh, meine Kuh. Oh, geht ein bisschen was hin. Scheiße, da gehen sogar einige hin. Vielleicht fliege ich einfach einen Meter weiter. Fliege ich weiter oder nicht? Nein, fliege ich nicht. Geht übrigens nimmer so knapp unten. Oh, der ist gut. Der Feind fliegt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Jetzt chillen wir erst einmal. Hochwertige Ausrüstung in feindlichen Depots entdeckt. Rücke vor und sichere sie. Wie viel Geld haben wir? Ist da jemand runtergekommen? Ja, da. Oh, super, super Waffen hab ich da schon wieder. Die schießt, was weiß ich, wo die hinschießt. Was? Mörserschlag? Da muss ich mich verpissen. Muss ich mich verpissen, leider. Wenn mich der jetzt knockt, dann kotz ich fei her, gell? Hab auch nicht so viel Munition, dass wir uns jetzt da aufführen könnten. Machen wir erst einmal so einen Safe, ist gescheiter. Das ist ein Scar, sagt der Sepp-Spieler. TAQ, glaub ich, heißt's. Was ist da? Oh, da. Cash gefunden. Habt ihr was? Bin ich mir lieber. Geht schon. Geht schon, geht schon, geht schon. So, Phase 1, mal so einen Safe aufmachen, ein bisschen Kohle zusammenkriegen, UAV kaufen, irgendwelche Leute zerpimmeln. Einfach voll drauf, ob wir sterben oder nicht, ist mir scheißegal. Feindliche Konterdrohne in der Luft, ey. Glückwunsch. How about fuck you? Gib mir dein Geld, gib mir deine Platten und halt dein dämliches Maul, du Spast. War kurzer Spaß. Es hat aber auch so dermaßen geruckelt schon wieder, dass ich gar nicht gewusst hab, wo wir wohnen. Alter, was ist bitte mit der Map los? Das ist eine Konterdrohne. Da ist es, das ist auch eine Konterdrohne. Wo ist denn der Safe? Da haben wir den Safe. Außer. Ein Safe ist offen. Sichere jetzt die anderen. Ich glaub, dass mir die anderen Safes scheißegal sind. Jetzt gehen wir mal zum nächsten Shop, der ist da hinten. Gehen wir mal schauen. Ah, Bürger 1! Warzone bis jetzt 0. Uffspringen da. Rein ins Wasser. Natürlich hat das wieder Schaden gemacht, ist ja klar. Festungen lokalisiert. Die Ziele sind Da tauchen wir mich um. Pro-Gamer laufen nicht, wir schwimmen. Ich bin jetzt gespannt, wie weit dass wir kommen. Schauen wir mal. Vielleicht machen wir einfach da auch halt fett und langsam draus, wer weiß. Da müssen wir den Ton lauter machen. Erbitte Aufklärungsüberfall. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Super Konterdrohne. Die ganze Stadt ist voll mit Leuten. Jetzt passen wir Obacht. Sind sie. Wieso genau haben die beide im selben Gebäude? Kann mir das jemand sagen? Was ist denn das wieder für eine Scheißhausnummer? Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Was ist denn das wieder für eine Scheißhausnummer da? Campen die jetzt beide unabhängig von... Sieht man die. Also Kim. Also Kim, was ist denn das für eine Scheiße, sag? Was ist denn das für eine Behinderung? Wie dumm sind denn die Leute, sag? Der andere hockt am Dach, der andere hockt eins drunter. Was tust du jetzt mit denen? Was tust du jetzt mit denen? Ah ja. Hab mich nur für Waffen. Ja, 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 hat der Doc sagen. Ja, ja, ja. So, einen haben wir. Frage ist, wo ist der zweite Spacko? Lassen wir ihn in Ruhe, wir gehen mal Richtung Safes. Bürger 2, Warzone 0. Auftrag markiert. Auftrag markiert. Und dann kaufen wir uns einmal unser hauseigene Sturmgewehr, weil das alles, was ich da aufklaube, ist eine dermaßen Kotze. Kleinen Hosenscheiß. Ein paar Panzerplatten. Haben noch nie geschadet. Her mit die Plattel. Oh, was haben wir jetzt da für einen Scheiß dabei? Die ist weg. Da grad jemand gelaufen? Nein. Auftrag gescheitert. Oh, Auftrag gescheitert. Ja gut, dann ist der Auftrag wohl gescheitert. Was haben wir noch für Aufträge? Killauftrag nehmen! Los geht's! Da wird uns auf der Map jemand markiert. Wir haben eine bestimmte Zeit lang Zeit, jemand zu killen. So einfach ist das. Und dann kriegen wir einen Haufen Geld und wir wissen natürlich, wo einer ist. Rennen, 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 rennen. Wie viele Gegner haben wir noch? 63. Dass da keiner auf mich schießt, wundert mich alles so ein bisschen. Also, das ist wirklich krass. Die hocken einfach zu zweit. Ich mein, die gehören nicht zusammen, muss man dazu sagen. Der eine sitzt am Dach oben, der andere sitzt im zweiten Stock oben. Wenn ich jetzt im ersten Stock eingesessen hätte, unten ins Erdgeschoss oder so, dann wär's perfekt gewesen. Und gegenseitig hätten wir uns alle drei nichts da. Bis die Zone anfängt. Was wir uns auch mal kaufen könnten, wär so ein Self-Revive-Kit. Manchmal auf Entfernung rettet er das doch das Leben. Ach so! Hast du mal überlegt, ob das eine gute Idee ist, den Auftrag zu nehmen? Nein, den nehm ich jetzt. Halt dein Maul, du Mongo. Oder wie lost waren die? Mit dem. So, der Bounty-Mann. Bounty-Mann ist da hinten im Haus drin. Ja, wer hätte das gedacht? Jo, Mischelmeiser. Ja, Mann, da, kumm ich da straight rein, ohne Deckung, oder ich weiß auch nicht, was los mit dir? Oh, du, wir kommen da rein. Wir kommen da rein. Er taucht ebenfalls da irgendwo. Gibt's eigentlich nicht anders. Muss doch direkt vor mir sein, das gibt's nicht. Versauft er sich jetzt selber oder ist der da irgendwo da im Gebiet? Weiß nicht. Weiß nicht. Das Gas ist in dir. Dann steht er hinter der Tür, der Hurensohn. Habt ihr die Steps jetzt gehört von dem? Habt ihr die Steps von dem gehört? Hat sich angehört, als tät er irgendwo umeinander laufen. Da steht er 1 Meter gegenüber von mir an der Wand. Der Türsteher, Thorsten. Ja? Hab ich schon gesehen da hinten. So. Mein Gott, wo schießen die hin? Nein, oh Gott, jetzt kommt der Gefängniswärter! Mei, das ist eine dermaßen behinderte Scheiße! Mein Kruzifix noch mal, wie dumm ist das denn? How about fuck you, game? Wie wär's, wenn wir um 10 mal wieder zum Streamen aufhören? Ah, unspielbar. Unfucking spielbar. Es tut mir unfassbar leid, dass das einfach, das ist schade, dass das nicht performanter läuft. Aber wenn's Bock habt, dann machen wir das mal mit die Boys. Ich frag's einmal. Vielleicht haben's nächsten Montag, vielleicht haben's Bock. Und dann ist sowieso erst einmal vorbei, dann kommt der Callisto Protocol. Wer sind Sie? Und was haben Sie mit dem Birger gemacht? Kenny, scheiß Gulag, ein bissel Blödschmerz geht noch. Eine geht noch, gleich nochmal, ist nicht. Nein, nix da, Alter, ich hab keinen Bock mehr. Sowas, also Solo ist so Cancer. Das hast du jetzt richtig schön gesehen. Da sitzen diese zwei Spasten. Einer sitzt am Dach und einer im ersten Stock oben. Und deren sich gegenseitig nix. Wie lang hab ich denn da zugeschaut? Eine Minuten mindestens. Der andere lauft am Dach im Kreis umeinander, traut sich nicht runtergehen und der andere hockt im ersten Stock unten und lauft da im Kreis rum und schaut aus dem Fenster aus und traut sich nicht raufgehen. Oh Gott, Alter. Schon viel Schmarrn gesehen, aber das ist weit oben. Du, ganz ehrlich, mit Freunden im Squad, zu zweit, dritt oder viert, ist das unfassbar gut. Wenn die Leute mitspielen und einigermaßen Ahnung haben, was sie da tun. Die Kein-Bock-Quote bei dem Game ist over 9000. Nein, es ist einfach nix für den Stream. Erstens, es ist unspielbar, es ruckelt wie Kacke. Es ist einfach unspielbar. Ich hab keinen Bock. Für was kauft man nie einen 3000-Euro-Rechner, damit ich mit 45 Frames das Dreckspiel spiele? Eher nicht. Ja, ist schade. Schade, aber da waren ein paar gute Runden dabei. Hat jemand Kills mitzählt? Die hat wieder keiner mitzählt. Aber die sind wieder mitzählt worden. So schaut's aus. Ist aber schön zum Zuschauen. Mach noch ein Solo bitte. Nein, keine Lust mehr jetzt. Solo ist absolut Cancer. Absolut, also absolutes Todes-Aids. Das ist furchtbar. Es hat schon einen Grund gehabt. Ja, wer kennt Alt, Fett und Langsam? Also wenn ich noch ein Alt, Fett und Langsam 2.0 machen soll, dann muss ich mir das noch ein bissel aufheben, dass ich noch mehr Elan habe, Solo zum Spielen, weil das ist ein Wahnsinn. Wie gut, dass ich 45 FPS gewöhnt bin. Ja, das, ja, ich aber halt nicht. Mal e Rund mit der Spezlewirtschaft. Du, der Kani is in Shooter wahrscheinlich so gut wie mei Oma, wenn's bsuffe is, und der Flo, Flo kann ich net sagen. Wir hatten jetzt 2 Stunden lang OFL. Was is denn OFL? Also, oid, fett un lang. Oh. Wie gut, dass ich 45, hab ich schon gelesen. Ich kann Kills zeihn, wenn e Zeit hab, schau e ma's nochmal o. Also, nein, du musst net Kills zeihn, musst net nochmal anschauen. Tu dich net an, so ein Spiel haut man lieber in Tonne, so ein Schmarrn, hä? Ihr versteht es net ganz, gell? Ich hab net gesagt, das Spiel is schlecht. Das Spiel is, um ehrlich zu sein, is mit Abstand der beste Battle Royale Shooter, den's gibt. Mit Abstand. Kannst du Battlefield, gut, Battlefield hat kein Battle Royale mehr. Kannst in die Tonne treten, PUBG kannst in die Tonne treten und scheiß Fortnite kannst sowieso immer in die Tonne treten. Mit Abstand der beste Battle Royale Modus, der da is. Und das Spiel lauft super. Ich hab keinerlei Probleme, aber der Stream, wenn lauft, is halt einfach scheiße. Is schade drum. Schade drum. Hätt ich gern, sag ich dir auch, wenn das absolut fehlerfrei laufen tät, tät ich gern öfter spielen. Dann kann ich's nämlich nimmer auf die Rucklerei schieben. Battlefield hat kein Battlefield mehr. Gut, das stimmt. Was für Grafikkarte hast du? Bei mir rennt's mit 120 FPS auf 5K mit einer 3090 Ti. Ich hab eine 2080 Ti. Und ohne, Herr Eder, du hast kein OBS nebenbei laufen zum Streamen. Das kostet sehr, sehr, sehr viel Leistung. Ich mein, ist ja offensichtlich. Ich hab auch 144 Frames, fast auf Anschlag, nicht immer. In der großen Stadt zum Beispiel hab ich nicht auf Anschlag. Aber ist ja wurscht, dann hab ich halt 120. Aber nicht diese Ruckelscheiße, die ihr euch da jetzt halt grad fast dauerhaft anschauen habt müssen. Gönnst dir noch eine neue GPU? Also ich werd mir nächstes Jahr wahrscheinlich einen neuen Rechner genehmigen. Dann wird er 5 Jahre alt und dann ist echt in Ordnung, sich einen neuen Rechner zum Kaufen. Vor allem auch, ja, der Stream ist einfach groß genug, da muss ein gescheiter Rechner her. Ich tät euch liebend gern das Spiel einfach zeigen, ich tät mit meine Boys gern spielen und das ruckelfrei in einer anständigen Qualität. Und nach 4, 5 Jahren gibt ein Rechner einfach langsam aber sicher auf, wenn du immer auf zumindest hoch oder extrem spielen willst. Herr Leffler, mir ist wieder ein Zehner! Du wirst lachen, ich hab mir die ganze DayZ-Streams erst wieder angeschaut. Das ist absolutes Lean back and enjoy. Ja, DayZ gibt's Anfang des Jahres wieder. Wenn wir mit Callisto Protocol fertig sind und dann wieder ein Loch kommt so ein bisschen, dann schauen wir mal, was wir in DayZ anstellen können. Teilweise haben's mega Probleme mit dem Ping. Endgame 2 versus 3 und 1000er Ping gehabt, lost. Ja, das ist natürlich bitter. Ich muss allerdings sagen, wir haben auch oft Lobbys, da laggt's wie Scheiße, da kann jetzt der Rechner nichts dafür, da ist halt einfach der Server ist einfach scheiße, der Package Loss ohne Ende und Ping und so weiter. Ja. Machen wir noch ein wenig einen Blödschmatz. Oder wie schaut's denn aus? Hat gerade eh irgendjemand geschrieben. Yay, DayZ, ja, DayZ geht irgendwie immer. It's okay, it's okay, it's okay. Ja, aber da spielen wir wieder solo, nicht mehr im Squad. Wenn. Und dann schauen wir uns die neue Map einmal an. Das haben wir noch nie einmal. Livonia haben wir einmal ganz kurz gespielt. Und dann haben wir's nie wieder angeschaut. Das war vor einem Jahr ungefähr, glaube ich. Oder kurz nach der Sommerpause letztes Jahr. Und dann haben wir's wieder liegen lassen. Es war noch zu früh. Aber so im Februar, März ist eine gute Zeit für DayZ, glaube ich. Hast du dann deinen neuen Stuhl schon bestellt? Nein. Ist bei Back Force One schon irgendwas reduziert? Glaube ich nicht, oder? Ist es sowieso die Frage, ob da überhaupt was reduziert. Nein, ist nicht reduziert. Schau mal, ich warte auf den Freitag. Freitag ist Black Friday, da soll halt eigentlich alles, vielleicht haben wir Glück und es ist ein bisschen billiger, dann kaufen wir einen neuen Stuhl, ja. Den bild ich mir einfach ein, das ist mein Weihnachtsgeschenk an mich selbst. Die einzige, hoppala, die einzige große Sache, die ich mir selbst genehmige. Weißt du eh, was ist. Auf alle Fälle hat's mich heut zweimal sauber zerrissen mit die anderen Mikrofonschlaufen. Ja, mein Trommelfell auch. Hast eigentlich wieder mal ein wenig Cyberpunk privat gezockt? Hat sich echt geil entwickelt. Nein, noch nicht. Das hebe ich mir für den Weihnachtsurlaub auf. Falls das WoW-Add-on bis dahin nimmer funktioniert und mir Bock bereitet. Livonia. Geht schon wieder los. Dann aber bitte Full PvP-Action, wenn DayZ wieder gespielt wird. Wir werden auf alle Fälle etwas aggressiver in die Zonen reingehen, ja. Nochmal drei. Also natürlich werden wir auch viel umeinander laufen und alles mal nochmal ausprobieren, nochmal, bis wir halt voll gelootet sind und dann rein in die PvP-Action und nochmal schauen, was passiert. Ja, warum nicht? Was tät man ja sonst? In DayZ ist halt gleich so bitter, wenn du stirbst. Angenommen, wir haben einen Stream vor uns, 10 Minuten in-game und wir sterben. Das ist halt einfach bitter. Es ist einfach bitter. DayZ-Community-Zock wird's so schnell nicht mehr geben. Dann aber bitte Full PvP, achso, das hab ich schon gelesen. Magazin wo? Weiß nicht. Immer noch in die Stauen wahrscheinlich. Da liegt's wahrscheinlich heit noch. Streamst WoW zu Weihnachten? Zu Weihnachten hab ich Urlaub. Da stream ich gar nicht. Ich mag auch irgendwann einmal in meinem Leben einen Urlaub haben. Verstehen Sie? Wann ist denn der letzte Stream? Warte mal, muss ich mal schnell schauen. Es wird Weihnachtsfeier, Blädschmatz, wie immer, ist am 21. Und dann bin ich 2 Wochen nicht da und dann geht's wieder weiter. Das hat der Hecht gefressen. Hast Pokémon schon gespielt oder macht's das grundsätzlich nicht? Ganz ehrlich, aus Pokémon ist seit 20 Jahren dasselbe Spiel, kann ich nichts mehr damit anfangen. WoW tät ich mir anschauen. Ich weiß noch nicht, ob ich's spiel. Wann kommt's eh dann? Morgen in der Woche, gell? Weiß nicht. Weiß ich nicht. Ach so, also wirklich Urlaub. Aber streamst WoW? Na, wahrscheinlich eher nicht. Ich glaub, WoW ist so stinkscheiß langweilig für, so ist mein Stream nicht aufgebaut. WoW interessiert wirklich bloß Leute, die auch selber vielleicht sogar WoW spielen, vielleicht einen ganz kleinen Teil, die vielleicht einmal sehen wollen, was ist. Oder bis ich das erklär, was WoW ist und so. Na, das tu ich mir nicht an. Also als ehemaliger WoW-Spieler würde ich dir echt gern mal über die Schulter schauen beim WoW-Spielen. Weil ich bin nicht wirklich gut in WoW. Ich hab ein paar Leute bei mir, die sind richtig gut in WoW, die haben so viel Spielzeit in WoW, das habt ihr in eurem Leben noch nicht gesehen. Die sind richtig krass, mit machen auch Raids und so einen Scheiß. Also Raids mach ich auch, aber ich mach mit Sicherheit nicht den Raid-Leiter und so eine Geschichten. Was aber ganz lustig war, aber hab ich auch drüber nachgedacht, machen wir einen Vollbier-Squad-Raid. Und ja, wie schaut's beim Jahresmerch aus? Sehr gut, ist schon fertig. Das zeig ich aber jetzt nimmer her. Die farbige Version ist fertig. Es gibt zwei verschiedene Versionen von Postern. Eine auf einem schwarzen Hintergrund, eine auf einem 800 Prozent Zusatz-Diversity-Hintergrund. Es gibt eine farbige Version auf T-Shirts, Pullis et cetera, was so es gibt. Und eine weiß auf schwarz Version. Ist schon fertig, ich hab's mir selber schon herbestellt, ich hab's noch nicht da, aber es ist unterwegs. Ich werd schauen, wie's ausschaut, noch Korrekturen vornehmen und dann kommt's. Am Sonntag in einer Woche ist Release-Plan. Ein bissel Pralinen-Squad-Merch. Ja, also ein bissel. Wir hatten in meiner letzten Gilde einen, der seit Classic ein und denselben Char spielt. Der zerfickt dir alles, egal ob PvE oder PvP. Das halt ich für Gerücht. Gibt's eine Onkel-Werner-Karikatur? Nein, der ist nur per Hashtag vermerkt. Hi, wirst du mal Uncharted spielen? Weiß ich nicht. Ist vielleicht was, das typische Story-Game für direkt nach Weihnachten. Schauen wir mal, wenn wir mit Callisto Protocol und Plague Tale fertig sind. Da geht's übrigens am Micka weiter. 20 Uhr, Hugo und Amicias Reise. Werden wir sehen, was das wieder wird. Bin ich gespannt. Da müssen wir auch mal ein paar Meter machen, da kommen wir auch irgendwie nicht vorwärts. So! Birger hatte Urlaub im Februar. Nächster Zwangsurlaub ab Januar. 3 Monate Zwangspause, um als Leiharbeiter wieder für die gleiche Firma arbeiten zu dürfen. Stell dich nicht so an. Jetzt nicht was Gescheites gelernt, wieso soll ich mich anstellen? Wie läuft's im NNN? Was ist NNN? Herr Florian, was ist mit, nein, Herr Lion Cry, was ist mit, wie läuft's im NNN? Nutella, Nasenbohrer, Nadelstudio. Nur Nutella November. Der Florian schreibt, es ist super gemacht. Was hab ich denn super gemacht? Herr Florian, was hab ich denn super gemacht? Wie lang dauert APT ungefähr noch? Was ist APT? Du, alle Abkürzungen weiß ich auch nicht auf Anhieb auswendig. APT, APT. Was ist denn APT? Cube Twister, was ist APT? Der No Nut November, du, da hab ich im Mai schon verloren. Also, A Plague Tale. Jetzt, wie lang das noch ungefähr dauert? Wo haben wir stehen geblieben? Kapitel 11, 10, 11, irgend sowas. Da haben wir noch sechs Kapitel vor uns. A Placetaler. Ich hab besoffen. NNN ist was für kleine Kinder. Das stimmt. Sicher der No Nut November. Ja, hab ich kurz gebraucht. Aber nicht, ich denk nicht über No Nut November nach. Da, wie gesagt, hab ich im Mai schon verloren gehabt. Na, NNN hab ich gestern verloren, ein Packel Studentenfutter inhaliert. Zockst du mal Half-Life Alyx Mod Gunman Contracts? Hab ich schon mal gesehen, vielleicht irgendwann, ja. Vielleicht. Wie wär's mal mit Assassin's Creed 2? Sauber zu alt. Das hab ich, außerdem, das hab ich offstream noch gespielt. Also wie es damals rausgekommen ist. Also 1000 Jahre her. A Plague Tale, die Geschichte finde ich super. Herr Florian, da geht's mir ähnlich. Bis jetzt zumindest. Wer weiß, sie haben uns schon in mehrere Dinge hineingeschissen. Vorgestern Plague Tale 1 fertig gespielt. Das sneaky Kapitel mit dem Hugo war mega, mit der riesen Alchemieküche vom großen. Boah, das weiß ich nicht mehr. Das ist schon 3,5 Jahre her oder so. Weiß ich nicht mehr genau. Weiß ich nicht mehr. Naja, Friends of the Sun müssen mer emol widder a Stickl frierer aufhören. Muss aa emol sei. Schau mer, vielleicht han meine Boys nämlich online und spiel mit denen noch a Rund. Aber die kommen meistens erst um 11. 11 bis 12 gingen noch a, zwei Spiele und dann is es widder klar. So, Freunde der Sonne. Ezio is eh a verdammter Vollidiot. Ezio! Du Vollidiot! Warum net? Wie schaut's eigentlich mal mit Marvel's Spider-Man aus? Das hab ich in der diesjährigen Sommerpause gespielt und durchgesuchtelt, weil's wirklich gut war. Mossi, was ist da los? Wer ist mit Zwickel 49? Beitrag für einen neuen Rechner. Rini! Ja, sehr viele von euch haben schon einen Beitrag geleistet zum neuen Rechner. Das freut mich wirklich außerordentlich. Jedes Mal, egal ob das a 50erl ist, a Like ist, a Kommentar ist oder die Beteiligung im Chat ist oder irgendwelche Kuballa-Narischen, die ausrasten. Oder halt waren die anderen Narischen, die auch schon mal ausgerastet sind, waren halt auch einmal kurz da. Weiß ich nicht, was die wieder für ihre Gereut haben. Naja, schauen wir mal. Vielleicht hab ich dann einen Streaming-Rechner, wenn ich mir einen neuen Rechner kaufe. Muss man sich einmal anschauen, wie das genau funktioniert. Ich kann mir immer noch nicht ganz vorstellen, wie genau das funktioniert. Aber gut. Jo, dann tät ich sagen, Freunde der Sonne, vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich hoffe, Sie hatten dennoch Spaß. Auch wenn's, ja, es waren ein paar gute Runden waren schon dabei. Ein bissl einrasiert haben wir schon, ja, verstecken brauch ich mich, glaub ich, nicht. War nicht allzu peinlich. Vielen Dank fürs Mitspielen, fürs anständige Aufhören. Und Bussi auf das Nussi, danke für die ganzen Donations, wie immer, danke an die ganzen neuen Mitgliedschaften, danke an die ganzen alten Mitgliedschaften. Und Triple F für die Moderatoren und jetzt verschleicht euch! Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Und ich geh jetzt ganz furchtbar viel bieseln, weil sonst zleckt's mich. Vielen herzlichen Dank und niemals vergessen, erst kommt aber das. Habe die Grüßam und Hashtag Strapse, Hashtag Nudelburger, Hashtag 800 Prozent Zusatzwert. So richtig schön klassisch. Hashtag Rini! Und jetzt schleicht euch. Merci.